Ja, grüß euch benannt und einen Sakrischgurden. Jetzt Kasperl. Leute, good news. Just bevor ich jetzt mit dieser Aufnahme angefangen habe, konnte ich euch mein kleines Festival ABC hochladen. Wie gesagt, ich rechne nicht damit, dass es enorm viele Views bekommt, weil ich weiß ja, weswegen ihr da seid, Leute. Ich weiß ja, weswegen ihr da seid. Ihr seid da, um mich über den Dicken ausrasten zu hören. Und das sollte auch noch reichlich bekommen auf diesem Kanal. Ja, macht euch da keine Sorgen. Ich habe einfach nur manchmal Lust, über andere Sachen zu reden. Manchmal langweilt mich der Dicke, manchmal frustriert er mich zu sehr. Und manchmal habe ich auch einfach ein Mitteilungsbedürfnis. Und habe dann euch auserkoren, das erdulden zu müssen. Was heißt zu müssen? Wie gesagt, es ist ja euch überlassen, ob ihr mir eine Stunde lang beim Schwadronieren über Festivals zuhört. Aber ich habe dieses Video jetzt öffentlich schalten können, weil wohl YouTube doch gemerkt hat, dass eine Stunde lang über Festivals reden und Leuten Tipps zu geben, beziehungsweise wie man ein Festival so gut wie möglich rumbekommt, beziehungsweise sich über ein paar Sachen zu echauffieren, die einen an der aktuellen Festivalkultur stören, dass das wohl doch nicht demonetarisierungswürdig ist. So. Ich habe euch auch die ganzen unnötigen Werbepausen rauslassen. Also, ich weiß nicht, wer von euch einen monetarisierten YouTube-Kanal hat, aber wenn man da eine Stunde Video hochlädt, YouTube haut automatisch erstmal Werbeblöcke da rein. Ich weiß, die werden zufallsgeneratormäßig nicht immer alle abgespielt, aber grundlegend sind da alle 2 Minuten irgendwelche Werbeblöcke drin, wenn YouTube das automatisch erst einmal festlegt. Du musst dann als Content Creator tatsächlich nochmal da reingehen und sagen, nein, so nicht. Und ich habe 80% von den Dingern raus. Ne? Ihr kriegt die erste bei 15 Minuten und dann alle 10. Also da sind jetzt 4 Werbeunterbrechungen drin, statt was vorher 20 waren. Ist halt wild. Ist wild. Aber es ist jetzt online. Ich gehe da positiv in die Zukunft, dass ich hoffe, dass mir da in Zukunft auch weniger oft das Maul verboten wird, wenn es vor allem um Themen geht, die vollkommen, wo es vollkommen wurscht ist. Ne? Also, die nichts mit dem Dicken zu tun haben. Klar, wenn ich jetzt irgendwie die Bärchen-Leaks hier bearbeite. Im Übrigen, heute ist kein Bärchen-Leaks-Video, ihr werdet das am Titel gesehen haben. Wenn ich die Bärchen-Leaks bearbeite, rechne ich nicht damit, dass ich das monetarisieren kann. Das ist ja vollkommen klar. Ja, weil er hier die ganze Zeit hier nur von Snooze, Ziki-Taki und Hurradigams spricht. Das ist natürlich nicht monetarisierbar. Ist mir auch wurscht. Ganz ehrlich, da habt ihr dann was davon, dann kriegt ihr nämlich keine Preisen mehr ab. Gut. Jetzt ist es Datum, Wetter, Uhrzeit. Es ist wunderschönes Wetter. Es ist 10 vor 10 in der Früh am Sonntag, den 4.8. Meine Katzen sind im Hintergrund am Eskalieren. Ich hoffe, das hört man nicht zu stark. Ne? Die haben um die Uhrzeit meistens so ein bisschen ein Flippy. Ja, also die 2 Kleinen, die sind jetzt 8 Monate alt und die haben noch sehr viel Energie. Und die fetzen gerade hinter mir durch die Bude und hinterlassen Tod und Zerstörung. Aber auf eine sehr niedliche Art und Weise. So. Wir hören uns jetzt wieder kurze Geschichte. Vielleicht haue ich dann noch ein Bärchen-Leak hinten raus. Ich weiß gar nicht, bei welchem wir aktuell stehen geblieben sind. Das ist schon wieder so lange her, dass ich den letzten gemacht habe. Wir hören uns jetzt an. Deswegen habt ihr auch kein Bild.
hier sein Glaube an Freiheit Podcasting, 5,5 Minuten dauert das. Wir schauen uns das wir hören uns das auf der Drachenchronik an. Ich habe versucht, das auf Odyssey zu finden. Ich habe es auf Odyssey auch gefunden, aber da finde die Seite. Ne? Da haut es mir immer ähm, wenn ich da auf Pause gehe, haut es mir die Seite zusammen. Ich weiß nicht, woran das liegt. Ist auch vollkommen wurscht. Hier haben wir es. Ist jetzt ein bisschen blöd, weil ich immer hinklicken muss, aber wir kriegen das zusammen hin. Ne? Ich bin überzeugt, dass ich das schaffe. Alter Technik-Dulli, der ich bin. Dementsprechend brauche ich nicht mehr weiter zu sagen als hockt euch her, Sammermeere, reißt's euch eine Häube auf, genießt's noch euren schönen Sonntag. Jetzt habe ich schon wieder 5 Minuten geredet und noch nichts ist passiert. Genießt den schönen Sonntag, bereitet euch seelisch, körperlich und geistig auf die nächste Woche vor. Ich kann euch beruhigen, jede Woche hat nur einen Montag und wenn der überstanden ist, ist schon wieder halb so wild. Aber bis dahin, geht's grillen, geht's baden, macht all die schönen Dinge, die das Leben lebenswert machen, die ein gewisser Herr Wongel in seinem Exil in der ostdeutschen Provinz nicht tun kann. Wir hören jetzt an, hier Glaube an Freiheit, bla bla bla. Vielleicht lesen wir den anderen Scheiß dann auch noch durch, weil, wie gesagt, 5,5 Minuten ist ein Weng. Und sind wir gespannt. Also er hat ja jetzt, im Endeffekt ist, was ich so mitgekriegt habe, ist ja diese neue Religion, die er da gründen will, ist im Endeffekt die Kommune der Freiheit wieder in der Alpha-Version, oder? Nur, dass jetzt halt ein Religionsstempel drauf geklatscht ist, damit, weil Rainer irgendwann gecheckt hat, dass Religionen kritisieren oft mit Ismen belegt wird. Ne? Also du bist ja dann so und so feindlich. Ne? Oder, ja, also wenn du sagst, keine Ahnung, ich finde jetzt viele Dinge, die so in der Bibel stehen, nicht gut, ist religionsfeindlich. Und du sagst, das und das, was irgendwie im Koran steht, finde ich nicht gut, islamophob. Und Religionen können sich leichter vor solcher Kritik schützen, indem sie einfach bloß das tun, was Rainer eigentlich seit Jahren tut. Schreien, das ist alles Hass und Mobbing. Ja? Ich werde hier unfair behandelt, hier wird gegen meine Religionsfreiheit gegangen. Und wenn ich da irgendwie eine Knatterkommune haben will, in der alle nackt rumlaufen und Kinder involviert sind, dann kann ich das machen, weil ist ja jetzt halt meine Religion. Ich glaube, das ist der ganze Grundgedanke hinter der Geschichte. Ne? Und ich glaube, es war auch das letzte halbe Jahr, Dreivierteljahr, seitdem man ihm diese ursprüngliche Kommunenschnaps-Idee aus dem Kopf gehämmert hat, vor allem eben auch wegen der problematischen Kinderthematik, ist, glaube ich, immer, die ganze Zeit hat es im Ogerstübchen gerendert, dass er sich gedacht hat, na, das ist so eine gute Idee, wie kriege ich das hin, dass ich das doch noch so umgesetzt kriege und zwar so, wie ich es ursprünglich vorhatte. Klar, umgesetzt kriegt er überhaupt nichts, weil er nämlich gar nichts kann, ja, aber das hat er sich halt so gedacht. Aber jetzt, wie gesagt, nach 8,5 Minuten, alle Leute, die jetzt noch nicht abgeschalten haben, und die meisten werden es gemacht haben, weil ich wieder zu viel labere. Danke, dass ihr noch da seid. Wir gehen jetzt in Rainer. Hallo und ein herzliches Willkommen beim Glaube an Freiheit. Der Glaube an Freiheit ist beim Glaube an, also erst einmal, ja, herzlich willkommen, du mich auch. Nicht beim Drachen, sondern beim Glaube an Freiheit. Sollte es im korrekten Deutsch nicht normalerweise heißen, bei Glaube an Freiheit oder beim Glauben an Freiheit? Also Glaube an Freiheit. Wenn ich beim sage, dann fange ich doch, da gehe ich doch den Weg in Richtung Dativ, oder? Dann sollte ich dann beim Glauben an Freiheit sein. Und wenn ich Nominativ beibehalten will, dann muss ich sagen, bei Glaube an Freiheit. Oder? Schulzeit ist bei mir lange her, aber es hat sich für mich falsch angehört. Korrigiert's mir, wenn ich Scheiße erzähle. Eigentlich ist es noch kein religiöser Aspekt, beziehungsweise für mich ist es eben eine Religion. Ja, genau.
Also, erstens einmal hat er sich schon wieder richtig gut überlegt. So. Eigentlich ist es noch kein religiöser Aspekt. Ein Satz wieder angefangen, ohne sich vorher überlegt zu haben, wo er enden soll. Kein religiöser Aspekt ist wieder Fall für die Pisspasskasse. Das ist wieder Furz. Da ist die Luft scheppert. Es ist kein religiöser Aspekt, ist halt einfach, was soll das bedeuten? Was soll das bedeuten? Sache Schmarren. Und ja, es ist seine Religion. Das ist wie mit seinen Lieblingssachen. Ja, das ändert sie auch, je nachdem, wie ihm der Chance quer hängt. Ob er jetzt wirklich Agnostiker ist oder Atheist und eigentlich sind alle Religionen scheiße, weil im Namen der Religion so viel Schlechtes passiert ist und bla bla bla. Und dann hat er auf einmal doch wieder eine Religion, weil er sich das jetzt ganz pfiffig ausgedacht hat. Ey, heute so, morgen so, übermorgen sowieso. Wenn man es so thematisieren möchte. Na, Rainer, das würde ich eigentlich gern nicht thematisieren, so, weil das wieder ein riesengroßes geistiger Dünnpfiff ist, den du da gerade schon wieder ablässt in die ersten 17 Sekunden. Religion hat für mich immer einen sehr negativen Aspekt. Ist schon wieder Aspekt. Ja, der Satz, nach dem du gesucht hast, den jeder Mensch mit 5 Cent Hirn zwischen die Ohren gesagt hätte, wäre, Religion hat für mich immer einen negativen Beigeschmack oder sowas. Ne? Irgend sowas in die Richtung. Im Übrigen, ich bin bekennender Atheist und ich finde alle Religionen gleichermaßen scheiße. Da kann man mir wenigstens, also man kann mir generell Religionsphobie, aber ich habe keine Angst vor Religion, ich finde sie einfach bescheuert. Aber wie gesagt, wir haben Religionsfreiheit, jeder darf glauben, was er möchte. Kann jedem sein Privatvergnügen sein, glaubt sein, was er wollt. Aber ja, Aspekt, Digga, Aspekt. Man merkt, Rainer hat wieder ein neues Wort gelernt. Irgendwo hat er das gelesen, Aspekt. Oh, das ist ja krass. Was gelesen? Entschuldigung. Ich hab's, wo ich es ausgesprochen habe, ich hab's selber gemerkt. Leute, ihr müsst es mir in den Kommentaren nicht sagen. Ich hab's selber gemerkt. Er hat das natürlich nicht irgendwo gelesen, weil Rainer nicht liest, weil er gar nichts kann. Wahrscheinlich ist es in irgendeinem Anime vorgekommen. Irgendjemand, da geht's wahrscheinlich, keine Ahnung, ich kenne mir mit Animes nichts aus. Wahrscheinlich hat er irgendein Anime gesehen und da hat irgendeiner irgendwelche Zauberkräfte und die Zauberkräfte heißen nicht Zauberkräfte, weil das langweilig wäre, sondern die heißen dann Aspekte oder sowas. Ja? Und deswegen hängt ihm jetzt dieses Wort irgendwie in seinem dicken Schwelles umeinander und dann knödelt er das halt jedes Mal raus, wenn er mal wieder so einen Punkt hat, wo er einen Satz anfängt und nicht weiß, wie er ihn aufhören soll. Und dann ist auf einmal alles als Aspekt. Es ist mein Glaube. Der Glaube an Freiheit thematisiert natürlich auch schon mal das, was mir in meinem Leben besonders wichtig ist, die Freiheit. Ja, Rainer, zum einen ist Freiheit nichts, an das man glauben kann. Ja? Freiheit hat man oder man hat sie nicht. Freiheit ist nichts Spirituelles. Wenn ich sage, ich glaube an einen Gott XY, dann ist das komplett dadurch praktisch nur zu rechtfertigen, dass man sagt, ich glaube daran, weil es irrationales Gefühl von mir ist. Ich kann nicht beweisen, ob es diesen Gott gibt oder nicht. Freiheit, mein lieber Rainer, ist eine Sache, die existiert. Ne? An Freiheit zu glauben, ist genauso wie zu sagen, ich glaube daran, dass es eine Atmosphäre gibt, die ich atmen kann auf diesem Planeten. Ich glaube da auch dran, weil wenn es die nicht gäbe, dann würde ich ersticken, Rainer. Freiheit ist etwas nachgewiesen Mögliches. Viele Leute haben sie leider nicht, aber viele Leute haben mehr oder weniger Freiheiten in ihrem Leben. Freiheit existiert. Das ist nichts, an das man glaubt. Das ist keine Religion, kein gar nichts. Was du meinst, du verwechselst das mit, du glaubst an absolute Konsequenzlosigkeit trotz an den Tag legens des widerlichsten Verhaltens, das ein Mensch in der Lage ist, an den Tag zu legen. Für dich. Für dich und nur für dich. Das ist das, woran du glaubst. Und das ist das, was man weitestgehend als Wingelglück bezeichnet. Ne? Daran glaubst du.
Und ob es das Winkelglück wirklich gibt, das kann man wieder nicht nachweisen. Das ist schon eher wieder so eine spirituelle Geschichte. Ne? Da bin ich vielleicht auch ein bisschen abergläubisch, weil es mir nach so vielen Jahren dann doch ein wenig Spanisch vorkommt. Oder Italienisch in seinem Fall. Ne? Dass der Mann immer noch nicht eingeknastet ist. Obwohl es seit Jahren Anzeigen auf ihn niederprasseln, dass gerade so scheppert. Sowohl mental als auch körperlich, in welcher Form auch immer. Wir Menschen neigen dazu, uns selbst und andere einzusperren. Na, Rainer, das ist ein Schmarrn. Wir neigen nicht. Das ist eine mega dumme Verallgemeinerung. Die Menschen neigen dazu, sich selbst und andere einzusperren. Punkt. Stellen wir mal so hin. Nein. Klar, es gibt Leute, die das tun. Es gibt Leute, die aufgrund von irgendwelchen psychischen Krankheiten sich selbst irgendwie im Wege stehen. Oder die Kontrollfreaks sind und so weiter. Keine Ahnung. Reden wir mal mit einem Josef Fritz, aber ich glaube, der ist schon tot inzwischen Zeit. Darüber, ne? Wie das ist, Leute einsperren und so. Aber grundlegend ist die Aussage schon wieder kompletter Hirnfurz. Dein Rainer, die Menschen neigen dazu, dir deine Schranken aufzuweisen und zu sagen, Rainer, so nicht. Weil du am laufenden Band Edzardler tatsächlich derjenige bist, der hergeht und die Scheiße baut. Sei es im Denken, sei es im Handeln. Wir Denken. Menschen haben Menschen. einige Schwächen und Probleme, was diese Thematiken angeht. Ich möchte euch heute für den Anfang. Das ist auch wieder. Ne? Wieder 50 Cent in die Pisspasskasse. Troll, walte deines Amtes. Erst einmal kurz zusammenfassen, um was es in den nachfolgenden Podcasts gehen soll. Ich habe mir insgesamt 9 Themen notiert und mit diesem Thema hier sind es 10. Ja, also erstens einmal ist das kein Thema, sondern ein Intro, praktisch der Vorstellungs-Podcast. Ne? Ich kenne die neuen Themen noch nicht, aber ich kann sie mir wahrscheinlich herleiten und ich wette was, irgendwie, keine Ahnung, im Endeffekt sind es bloß 3 Themen und jedes von diesen Themen einfach 3-mal irgendwie anders umformuliert. Und ich bezweifle auch, dass wir alle Folgen bekommen. Es ist schon wieder typische Winkel-Qualitätsoffensive. Ich habe jetzt 10 Themen. Eigentlich nur 9, aber eigentlich nur 3. Das kommt jetzt wieder regelmäßig. Bullshit. Wenn tatsächlich ein zweiter von diesen Podcasts kommt, werde ich überrascht sein, weil ich nicht daran glaube, 10 werden es auf gar keinen Fall. Und es wird halt, lass mich raten, es geht darum, dass du wohl über deine Ansicht von Freiheiten schwadronierst und dann geht's um Edzardler, FKK und ihr Snooze machen. Und dass alle Leute das einfach nicht verstehen und verklemmt sind und dich ganz böse mobbeln, dich und deine Edzardler Religion. Und es werden mit Sicherheit nicht die Hater thematisiert, in dem ganzen Ding nicht. Ne? Weil darüber sind wir schon lange hinweg. Ne? Also die Hater werden einfach nicht mehr thematisiert. Beziehungsweise mit der Einführung, das Intro. Und ich möchte für euch. Ja, Rainer, du kannst dir das sonst wo einführen. Ne? Dein Edzardler Podcast. Für ihn dir da ein, wo die Sonne nicht scheint und die Luans schwarz sind. Das Ganze kurz zusammenfassen. In den nachfolgenden Podcasts soll es zum einen gehen um die Grundlagen meines Glaubens bzw. meiner hoffentlich zukünftig anerkannten Religion. Ja, Rainer, den Zahn kann er da gleich ziehen. Da wird überhaupt nichts anerkannt. Ich weiß nicht, wie du dir das vorstellst. Ich weiß nicht, was man tun muss, um eine Religion zu gründen. Ich glaube, mir kommt gerade, wahrscheinlich will er auch nur Kirchensteuer abzocken, oder? Ist das also ein Ding? Dass er hofft, dass er dann Kirchensteuer kriegt, weil es eine anerkannte Religion ist? Ich habe keine Ahnung. Absolut kein IQ da drin, was man machen muss, um eine Religion anerkennen zu lassen in Deutschland. Aber es ist auch
vollkommen irrelevant. Weil was man sicherlich nicht machen muss, ist einen Discord aufmachen, von den Leuten Geld dafür nehmen, auf diesen Discord gehen zu dürfen, die dann dumm anzumachen und dann irgendwann im Rathaus bei der Frau Winkelspecht zu stehen und sagen, hallo, ich bin's, der Rainer, ich möchte jetzt eine Religion gründen. Das wird so nicht funktionieren. Das kann ich dir jetzt schon versprechen. Dann die Idee einer gemeinsamen Kommune innerhalb dieses Glaubens. Das heißt, ich möchte andere Menschen, die sich vielleicht meinem Glauben bereit sind anzuschließen, dazu bewegen, dass man vielleicht zusammen eine Kommune gründet. Ja, ihr erinnert euch, im Januar, wo er das erste Mal mit dieser Kommunenschnapsidee um die Ecke geschissen gekommen ist, wie er dann gesagt, haben die Leute gesagt, hier, ich glaube, bei Serial hieß es hier Colonia Wingeldat, haben die Leute gesagt, Rainer, was du da machen willst, ist keine Kommune, sondern eine Sexsekte. Nee, das hat überhaupt keinen religiösen Aspekt, das ist überhaupt keine Sekte, die Räder reden wieder Scheiße und so. Und jetzt ist es doch eine Sexsekte, oder? Dann geht es um ein Forum und einen Blog. Ja, Spoiler-Alarm, Vergangenheitsreiner, das Forum und der Blog waren relativ schnell wieder aus dem Weltnetz verschwunden. Besser gesagt, um die Mitgliedschaften in diesen. Was kosten die, Rainer? Die Mitgliedschaften im Forum und im Blog? Es ist 2024, wer schreibt denn noch einen Blog und hat ein Forum? Oida! Wenn du tatsächlich irgendwas klugscheißern willst, oder gehst du auf Reddit. Kein Mensch, keiner, das Jahr 2000 hat angerufen, es möchte seine Internetaktivitäten wieder haben. Kein Mensch macht doch einen Blog und ein Forum auf heutzutage, oder? Also das müssen ja wirklich Leute sein mit sehr, sehr starken nostalgischen Gefühlen an die frühen 2000er, oder? Die heute noch einen Blog und ein Forum machen. Die Idee und das Konzept meines Glaubens und der Idee der Kommune bereits vor diesem Podcast einen... Ganz zu schweigen, kurz abgeschweift, dass ich Foren schon immer beschissen fand. Ihr kennt es, ihr habt irgendein Problem, entweder mit einem Programm oder mit irgendwas, ihr braucht Hilfe, weil ihr euch in irgendwas nicht so gut auskennt und ihr googelt das und stolpert über ein Forum zu genau diesem Thema. Keine Ahnung. Ich habe Probleme mit meiner YouTube-App auf Android. Ja? Und dann schreibst du das da rein, hey, ich habe das und das Handy mit dem und der Android-Version, YouTube-App, irgendwas funktioniert nicht. Rein aus dem Arsch zu. Was ist das Erste, was irgendeiner von diesen klugscheißenden Arschlöchern drunter schreibt? Ja, Alter, musst du halt Apple kaufen. Ja? In diesen Foren sind nie irgendwelche hilfreichen Menschen drin, sondern es sind einfach die abgefucktesten, dämlichen Klugscheißer da drin, die da sitzen, warten, bis jemand mit einem Problem kommt, um ihn dann zu flamen dafür, was er doch für ein Trottel ist. Ich glaube, in der Geschichte von solchen Foren ist noch nie irgendjemandem da drin geholfen worden. So ist die Vorstufe von Twitter, wo du einfach toxisch angeschissen wirst den ganzen Tag. Herzlichen Glückwunsch, kann ja darauf verzichten. Blog erstellt und auch ein Forum erstellt, Das sagtest du welches ab bereits. sofort auch zur Verfügung steht und Ja, und ab sofort als auch dann direkt danach nimmer. für euch ab sofort auch anwählbar wäre. Dann geht es um die Zukunftspläne für unsere Mitglieder, das heißt für die Mitglieder des Glaubens und auch für die Mitglieder der Kommune. Rainer, aber ich hätte gedacht, die Mitglieder des Glaubens sind die Mitglieder der Kommune. Weil du willst ja die Glaubensmitglieder finden, um mit denen dann eine Kommune zu gründen. Also musst du die doch nicht extra erwähnen, weil ja die Leute, die die Kommune mitgründen, praktisch ja schon vorher in dem Glauben drin waren. Oder? Sollte das der Fall sein, dass man sie gründen kann. Dann hätten wir Vorteile unseres Glaubens. Nix. Also für alle anderen. Die dürfen dir schön alle Barne und allen weltlichen Besitz überschreiben, den sie haben, und dürfen diverse Körperzugänge herhalten,
für dich zur Triebabfuhr. Das dürfen die machen. Das sind die Vorteile dafür. Und dein Vorteil ist, du musst nie wieder arbeiten gehen und andere Leute kommen für dein Auskommen auf. Oder? Das ist der Plan, Rainer. Und Vorteil unserer Kommune. Der Vorteil unserer Kommune basiert sehr stark auch auf den Vorteilen des Glaubens. Ja, offensichtlich, weil es ja offensichtlich das Gleiche ist. Du willst ja die Kommune gründen, exklusiv mit Leuten, die in dem Glauben sind. Rainer, Und die Vorteile des Glaubens sollen einfach so mal ein bisschen auch die Freiheiten unseres Glaubens thematisieren. Vorletztes Thema. das ist auch wieder so eine Nicht-Aussage. Die Vorteile des Glaubens sollen die Freiheiten des Glaubens thematisieren. Ja. Ne? Da kommt doch der anale Winch wieder beim falschen Körperende raus, oder? Thema die Bedeutung von Polyamor. Das kommt jetzt wahrscheinlich etwas unerwartet, aber Nein, Rainer. Nein, Rainer. Wir sind schon zur Hälfte durch mit der Scheiße hier und mich hat's gewundert, dass es so lange gedauert hat, bis du auf das Thema kommst. Ja? Polyamor ist halt auch immer Thema bei dir. Rainer, bevor du Polyamor sein willst, ne? Also mehrere Menschen lieben, in Anführungsstrichen, wir alle wissen, Rainer liebt genau einen Menschen und der heißt Rainer Winkler. Und der Grund, warum man niemand anders lieben kann, ist, weil die alle nicht Rainer Winkler sind. Aber bevor du Polyamor sein willst und dich in eine Beziehung mit mehreren Menschen stürzt, Rainer, wäre es vielleicht einmal eine Idee, vorher anständig zu probieren, einmal eine Beziehung zu einer Person zu führen, bevor du irgendwo, ne? Aber das ist Torschlusspanik. Ich glaube, im hinteren Ogerstübchen weiß der auch, dass sein Lebensstil und auch sein Ernährungsstil und sein Bewegungsmangel und das ganze Zeug ihn recht bald wahrscheinlich in ein frühes Grab katapultieren wird. Und dann denkt er sich, oh scheiße, jetzt bin ich 35 und ongebomst und ich habe jetzt vielleicht nur, wenn es hochgeht, 10 Jahre und das, was ich in den letzten 35 Jahren nicht gemacht habe, muss ich in diese 10 Jahre reinpacken. Deswegen reicht jetzt Ohrfrau auch nicht, und da müssen jetzt mehrere her. Und Rainer, es sind immer Frauen. Ja, wenn er jetzt da kommt mit seiner B-Lord-Scheiße wieder, wir haben es durchgekaut wie einen alten Kaugummi. Rainer Winkler ist nicht bisexuell, Rainer Winkler ist übersexuell. Rainer Winkler, wäre er bisexuell, dann gäbe es männliche Bärchen. Es gibt keine männlichen Bärchen, ergo. da es in unserem Glauben sehr stark um Freiheit geht, geht es auch sehr stark um das Thema sexuelle Freiheit. Ja, es geht, beziehungsweise Rainer, ich würde sagen, es geht exklusiv um das Thema sexuelle Freiheit. Vielleicht noch ein bisschen um Gib mir Barne. Und das war's. körperliche Freiheit, da auch das Thema FKK bzw. Freikörperkultur und Nudismus eine sehr große Rolle spielt. Aber nicht nur das, sondern eben auch das Thema sexuelle Freiheit. Rainer, im Übrigen der Unterschied zwischen jemandem, der FKK macht und dir ist, also FKK ist Freikörperkultur, du bist Exhibitionist. Da gibt es einen Unterschied. Einen kleinen, aber feinen Unterschied. Ist ein sehr großes Thema und gerade ich für meinen Teil, der sowohl bisexuell als auch polyamor ist, das Ne? Bullshit-Bingo. bedeutet, ich liebe oder ich bin in der Lage, mehrere Menschen gleichermaßen, in meinem Fall zumindest, zu lieben. Schmarrn, wir haben es gerade durchgekaut, warum das nicht so ist, aber. Eben auch unabhängig des Geschlechtes. Aber dazu, wie gesagt, in diesem Thema mehr. Rainer, ich meine mich vage zu erinnern, dass du einmal gesagt hast, ja, hier, du wärst bisexuell, aber wirklich bei Männern nur auf der sexuellen Ebene, eine romantische Beziehung möchtest du wirklich exklusiv nur mit einer Frau führen. Das hast du mal gesagt. Jetzt erzählst du hier wieder einen anderen Scheiß. Ne? Was kümmert ihn sein Geschwätz von gestern? Das vorletzte Thema wäre dann Unterschiede. Das ist zugegebenermaßen ein sehr vage gehaltener Begriff, beziehungsweise Ja, das ist, aber alles, was du gerade schwadroniert hast, ist sehr vage gehalten. Freiheit. Ja, es ist,
Ist ein weitläufiger Begriff, Rainer. Aber natürlich ist das alles vage gehalten, weil das alles so halbgare Ideen sind, die du dir in deinem Ogerstübchen zusammengerendert hast. Das ist ein sehr vage gehaltenes Thema. Das wird aber vermutlich noch ein bisschen angepasst und bis ich zu diesem Thema komme, vergehen ja erstmal mindestens 7 bis 8 Tage. Wird bis dahin das Thema sowieso noch ausgefeilter sein und vielleicht gibt es bis dahin sogar mehr als das letzte Thema, das jetzt hier noch kommt, welches der freie Wille ist. Beim freien Willen geht es natürlich auch schon wieder eigentlich um die Grundlagen bzw. um die Grundideen unserer Kommune. Rainer, beim freien Willen würde ich gerne mal mit dir über so Thematiken reden, wie ich es jetzt in diesen Bärchenleaks gehört habe. Leute, die gerade aus welchem Grund auch immer ihren freien Willen nicht kundtun können und der dann dadurch von dir praktisch als non-existent interpretiert wird und dann gewisse körperliche Übergriffe geschehen. Angeblich, ne? Weiß ich nicht. Und um die Grundidee unseres Glaubens. Nun kurz nochmal zusammengefasst, um was es bei meinem Glauben und dem Glauben, den vielleicht der ein oder andere von euch nachvollziehen und sich vielleicht sogar anschließen möchte oder Rainer, beides nicht. Die kannst du nachvollziehen und anschließen schon zweimal nicht. kann. Es geht bei diesem Glauben um die Energie im Universum und die Energie in uns selbst. Es geht auch nicht darum, dass wir positiv. Alter, ist das jetzt auch nochmal so ein richtig esoterisches Ding, oder? Die Energie im Universum und die Energie in uns selbst. Kommst du jetzt gleich mit irgendwelchen komischen Steinchen um die Ecke? So, das ist der Zwergkristall-Ding. Ne? Der macht, dass er ganz schön warm in der Körpermitte wird oder was weiß ich. Das ist auch sowas, ey. Diese Esoterik-Scheiße, wo sie dann irgendwie auf diesen Shopping-Seiten, ich kenne das bloß eigentlich über Kalkofe verarschen, wo sie auf diesen komischen Shopping-Sendern dann den Leuten irgendeinen glattgeschliffenen Kieseldreck verkaufen für Unmengen an Kohle, weil dann kommt der Erfolg und wenn man sich den nachts irgendwie auf die Stirn legt, dann vertreibt er die bösen Träume oder sonst irgendeinen Krampf. Und es gibt halt wirklich offensichtlich abertausende komplett gehirnamputierte Vollidioten, die denen sagen, ja freilich, dann gebe ich denen halt 120 Euro für so einen alten Kiesel. Was? Ah. positive oder negative Energien haben. Und komischerweise sind es zu 90% Schwaben. Was ist los mit euch da drüben? Das ist no front gegen Schwaben. Aber ganz oft, wenn ich irgendwas gesehen habe, wo irgendjemand darüber schwadroniert hat, waren es Schwaben. Ich weiß nicht, was los ist da drüben. Formen oder wie auch immer. Ich will damit sagen, unser Glaube beschäftigt sich nicht damit, dass uns positive oder negative Energien umgeben und entsprechend beeinflussen. Genau genommen ist es sogar andersrum. In unserem Glauben geht es darum, dass Energie weder positiv noch negativ ist. Der Grund dafür liegt darin, wir selbst beeinflussen diese Energie positiv oder negativ. Ja, aber dann, wenn sie beeinflusst ist, ist sie ja dann positiv oder negativ. Also ich weiß schon grundsätzlich, keine Ahnung. Wenn ein Meteor auf die Erde kracht, ist das sehr große kinetische Energie, die da im Spiel ist. Und alles stirbt auf der Erde, aber der Meteor hat das jetzt nicht böse gemeint. So, das war, ne? Allerdings, wenn Energie halt von Menschen ausgeht, wie du ja gerade sagst, ist sie dann ja mit einer gewissen Intention verbunden, die kann ja dann schon positiv oder negativ sein. So wie jetzt zum Beispiel in deinem Fall, du Energie aufwendest, um hier diese Idee einer Religion zu verfolgen, um deine eigene Triebbefriedigung damit zu gewährleisten. Ja, das ist dann schon eher, würde ich als negative Energie interpretieren. Die Grundlage dieses Glaubens basiert darauf, dass der Glaube an Gut oder Böse, positiv oder negativ, ein menschliches Konzept ist, was im Klartext. Alter. Reiner ganz dünnes Eis. Ganz dünnes Eis. Rainer, dir werden aktuell wirklich viele sehr schlimme Dinge vorgeworfen. Und deine Antwort darauf indirekt ist jetzt, ja,
Ja, Gut und Böse ist ja eher so ein menschliches Konzept. Ja, das gibt's ja eigentlich gar nicht. Und dann, wenn es Gut und Böse nicht gibt, dann ist ja wurscht, was ich gemacht habe, weil dann habe ich nichts Falsches gemacht. Rainer, das ist erstklassiges narzisstisches Psychopathenverhalten. Wie gesagt, ne, unschuldig, bis die Schuld bewiesen wurde, aber es ist schon sehr auffällig, dass von vielen Leuten ähnliche Dinge berichtet werden, oder? Und sich dann hinzustellen und zu sagen, ja, gut, böse, das sind ja eher so bürgerliche Kategorien. Also, wild, Rainer. Ganz wild. Das bedeutet, positiv und negativ sowie gut und böse existiert gar nicht. Ach so. Es gibt Handlungen. Nee, positiv und negativ gibt's einfach nicht. Rainer, wenn ich jetzt, keine Ahnung, durch Zubis lauf und mir da ein dicker, unsympathischer Mensch über den Weg läuft und die betoniert ihm eine, dann habe ich auch nichts falsch gemacht, weil es gibt ja keine negative Energie. Ja? Weil Gut und Böse, das sind ja nur so menschliche Konzepte. Da kann man ja dann keiner was, oder? So ein Krampf. Oder auch Denken, Denken. Aber das ist wieder sowas, das ist wieder die typische winklerische Denke. So, Gut und Böse existiert nicht, wenn er irgendwas gemacht hat. Ne? Bei ihm ist es alles ne, Energie. Wenn aber da irgendwelche Kuchenkinder hinfahren und ihm die Scheiben einschmeißen, dann gehören die aber standesrechtlich exekutiert und in die Hölle. Weil die sind das pure Böse. das wir als böse einstufen. Aber das ist ein menschliches Konzept. Energie und auch Handlungen selbst sind weder positiv noch negativ, noch Ja, Rainer, Gut und Böse, natürlich ist es ein menschliches Konzept, aber das liegt auch daran, dass wir aktuell die einzige Spezies auf diesem Planeten sind, die so äh, insoweit das Bewusstsein entwickelt hat, dass wir solche Konzepte überhaupt begreifen. Ja, der Löwe ist auch nicht böse, wenn er die Antilope reißt. Vollkommen klar. Aber für die Antilope ist halt scheiße. gut oder böse. Handlungen werden erst dann positiv oder negativ, wenn wir, also als Betrachter, Beobachter, Schuldiger Hergehen und die Scheiße bauen. oder Unschuldiger, Täter oder Opfer erst in die Situation kommen, Situation, Ladies and Gentlemen. Situation. dass wir mit dieser Situation konfrontiert werden. Und erst dann beeinflussen bzw. bestimmen wir, ob es positiv oder negativ ist. Soweit die Grundidee. Aber dazu, wie gesagt, im nächsten Podcast bzw. im nächsten regulären Podcast, das hier ja nur das Intro ist. Ich bedanke mich jetzt an dieser Stelle schon mal fürs Zuhören und hoffe, wir hören uns in Grundlagen unseres Glaubens. Grundlagen unseres Glaubens, das hört sich doch schon wieder so an wie Grundlagen der Kommune. Das war doch dasselbe Ding, oder? Macht er jetzt wirklich dieses Ding, wie er es gemacht hat mit seinem Mein Leben mit Hass? Dass er einfach wirklich dreimal hintereinander dieselbe Scheiße aufnimmt und jedes Mal wieder veröffentlicht? Ist es jetzt so ein Ding, dass er jetzt einfach sagt, okay, das letzte Mal habe ich das vor 8 Monaten gemacht mit diesem Kommunen-Podcast, jetzt ist es nicht mehr die Kommune, sondern der Glaube an Freiheit und jetzt machen wir das einfach nochmal. Rainer, was bringt dir das? Warum? So, mal schauen. Wir haben hier, Alter, das Manifest des Glaubens. Willst du mich trollen? Und das Manifest der Kommune, da hat er eine WOT dahin geschmettert, das aber alles leck mich fett. Ich schaue mal, ob ich das irgendwo vorgelesen finde. Eine kleine Pause. Ja, Leute, ich habe es nirgends gefunden, aber wir gehen jetzt einmal hier die Regeln und Richtlinien durch. Hier, da könnt ihr mitlesen. Den hier aus. Ich hoffe, ihr könnt das lesen. Ist durch mein Layout relativ klein alles. Ne?
Schauen wir mal. Regeln und Richtlinien veröffentlicht im Forum, das es nicht mehr gibt. Es handelt sich bei diesem Forum um eine Gemeinschaft von Menschen, die denselben Glauben und dieselben Überzeugungen teilen. Da einige Inhalte möglicherweise nicht für Minderjährige geeignet sind, wird hier deutlich darauf hingewiesen. Ich glaube, die meisten Inhalte sind für Minderjährige nicht geeignet. Du wirst sie trotzdem in deiner Gemeinschaft, in deiner Kommune haben, Rainer. Das wollte ich nur nochmal angemerkt haben. Mit Bestätigung der Regeln bestätige ich, dass ich mindestens 18 Jahre alt bin. Ja, großes Kino. Regeln. Erstens. Jedes Mitglied des Forums wird mit Respekt und Anstand behandelt. Erstens ist Anstand wieder klein geschrieben. Aber Rainer, ich bezweifle, dass in einem Forum oder in einem Discord oder in einem Teamspeak oder in sonst irgendeiner gearteten Möglichkeit online zu kommunizieren, die von dir kontrolliert wird, irgendjemand mit Respekt und Anstand behandelt wird. Vor allem nicht von dir. Ne? Zweitens, es werden Ansichten respektiert. Ja, Korrigation, Rainer. Du wolltest schreiben, es werden meine Ansichten respektiert. Die Ansichten anderer Leute sind dann nämlich geschmeidig scheißegal. Da braucht man, ja, die Haut ist kein Organ. Ne? Die Leute sagen mir, doch Rainer, die Haut ist ein Organ, hier hast du den Beweis, Bannhammer. Ne? So werden bei Rainer die Ansichten anderer Leute respektiert. Viertens, wer gegen die Regeln verstößt, kann ausgeschlossen werden. Ja, Kelsey-Pries, Rainer. Das ist überall so, aber bei dir muss man nicht einmal gegen die Regeln verstoßen, wird trotzdem gekickt. Ne? Ja, schöner Winkel. Bann. Fünftens, die Regeln werden gegebenenfalls angepasst. Das ist geil. Ne? Wer gegen die Regeln verstößt, wird ausgeschlossen. Dann macht irgendjemand was ihm nicht passt, was aber regelkonform ist, dann werden die Regeln einfach kurzerhand so angepasst, dass er ihn doch rausschmeißen kann. So. Das ist nicht die goldene Regel, sondern ist die Winkler-Regel. So. Wenn mir irgendwas nicht passt, dann werden einfach neue Regeln aus dem Arschgebirge gezogen und die knatter ich euch dann vor die Fresse und dann heißt friss oder stirb. Ich wünsche euch viel Spaß im Forum, den werden sie nicht haben. Zum einen, weil das Forum schon immer existiert, aber auch würde es noch existieren, wäre dann nicht. Also Spaß, glaube ich, ist jetzt nicht unbedingt das Wort. Ne? Besucht auch den Blog, da stehen unter anderem auch die Manifeste zum Glauben und Forum. Gibt es ein Manifest zum Forum? Leb und denke nicht an morgen, wir haben wohl nur dieses eine Leben, also genießt jeden Moment. Alter, ich weiß nicht, wo er den Scheiß wieder her hat. Wie gesagt, Leute, die vielleicht ein bisschen potenziell längere Lebenserwartung haben als Vierteltonner mit offenen Haxen, die denken vielleicht schon ab und zu an morgen. Ja, klar, im Moment genießen, immer gute Sache, aber ja. Manifest des Glaubens, oh Leute, wo sind wir jetzt? 3/4 Stunde. Bild. Entschuldigung, ich musste mich kurz räuspern. Manifest des Glaubens. Anders als in vielen Religionen und Glaubensarten ist unser Glaube, da ist wieder der Glaube wieder klein, wieder groß geschrieben, das nicht absolut. Rainer, das widerspricht dem Konzept eines Glaubens. Ne? Wie gesagt, ein Glaube ist einfach die irrationale Überzeugung von etwas, das man nicht beweisen kann. Das ist in sich eine absolute Geschichte. Glauben so halbscharig, weiß ich nicht. Ne? Ich bin als Christ geboren und erzogen. Ja, Rainer, ich weiß nicht, ob man als Christ geboren wird. Ich weiß, ne? Ist man Christ nicht erst mit der Taufe streng genommen? Wurscht. Und erzogen worden bist du überhaupt nicht. Rainer, wärst du erzogen worden, ich hätte nie auch nur von deiner Existenz erfahren. Erziehung, glatte 6 Thema Verfehlung bei deinen Eltern. Aber schon früh gemerkt, die Religion und der Glaube
hat ein großes Problem. Oh, Rainer ist da was ganz heißem auf der Spur. Religion und Glaube können problematisch sein. Ah, da bin ich baff. Ganz ehrlich, das überrascht mich aber anders krass. Viele Kriege, die auf der Welt geführt wurden oder sogar bis heute werden, haben ihren Ursprung in den verschiedenen Religionen. Wow. Man möchte fast meinen, dass manipulative Menschen, kleingeistige Trottel mit Religionen in irgendwelche beschissenen Situationen manipuliert haben. Seit es Menschen gibt. Ist jetzt auch nicht so die krasse Neuigkeit, Rainer. Das ist traurig, aber ein realer Fakt. Fakt ist letzten Endes. In unserem Glauben respektieren, da hat er jetzt den Glauben wieder groß geschrieben, aber respektieren auch groß. Und akzeptieren andere, der Satz passt doch nicht, oder? In unserem Glauben respektieren und akzeptieren andere, egal welchen Glauben. Da fehlt ein Wir zwischen akzeptieren und andere, glaube ich. Und ein Genitiv, oder? Am Ende, egal welchen Glaubens. Er hätte Deutschlehrer werden sollen. Obwohl, ganz ehrlich, Rechtschreibung war nie meine große Stärke. Muss ich auch dazu sagen, Rechtschreibung, Zeichensetzung und sowas, da war in der Schule eher so unterer Durchschnitt. Ne? Aber die Offensichtlichkeiten, die lese ich dann schon auch raus. Also, hat's Abi doch was gebracht. Anders als bei den meisten Religionen gibt es in unserem Glauben aber keinerlei Götter oder andere Wesen, die wir anbeten. Weiß ich nicht, Rainer, ist das nicht eigentlich auch so eine Sache, die mehr oder weniger jeder Religion ist, dass immer, ob es jetzt Götter oder Wesen sind, dass aber immer irgendeine größere Macht mit im Spiel ist, der man sich praktisch unterwerfen muss? Ähm, wenn dem nicht so ist, dann weiß ich nicht, ob du das falsch verstanden hast, dass das überhaupt kein Glaube ist, den du da hast. Unser Glaube, da ist er wieder klein, beruht teilweise auf beweisbaren Fakten, sollte das heißen, und Teil auf die da fehlt ein Zum und das Teil ist wieder klein geschrieben, spirituelle Welt unserer Mitglieder. Das ist auch wieder ein Nicht-Aussagesatz. Also sogar wenn er richtig geschrieben wäre, wäre absolut aussagelos. Ich habe Landezeit ohne Glaube, also als Atheist gelebt. Eine Copy-Paste, ChatGPT. Bitte korrigieren Sie meine. Du hast es doch schon mal geschafft. Das wird. Also, Leute, ich mache das für euch. Das ist jetzt schon. Ich habe Landezeit ohne Glaube, also als Atheist gelebt. Hier auch ohne Glauben. Ich habe aber immer geglaubt und gespürt, dass da mehr ist. Ja, Rainer, dann hast du aber nicht als Atheist gelebt. Ne? Wenn du als Atheist gelebt hast, dann hast du eben nicht geglaubt und gespürt, dass da mehr ist. Das ist die Definition von Atheismus, Rainer. In meinen nun über 35 Jahren, Rainer, das hast du im Juli geschrieben, da warst du noch keine 35 Jahre alt, habe ich meinen eigenen Glauben gegründet. Nein, hast du nicht. Rainer, du hast keinen eigenen Glauben gegründet. Die Gründung eines Glaubens ist ja eher offizielle Geschichte. Rainer, du hast dir irgendwas jetzt gerade in den 5 Minuten, bevor du das da niedergeschrieben hast, wo du auf dem Pott gesessen bist, aus dem Arschgebirge gezogen. Und dann hier wie bei Vicky und die starken Männer, hast du dann an der Nase gekratzt und dachtest so, Heureka, du hast die geilste Idee aller Zeiten, let's go, das Internet muss das sofort wissen, ohne 2 Sekunden drüber nachzudenken, ob das ein komplett hirnloser, geistiger Dünnpfiff ist, den du da rauslässt. Wir glauben, da ist Glaube ein Verb, das gehört kleingeschrieben in dem Fall, an die Energie in uns selbst und um uns herum. Ja, geil. Energie kann weder erschaffen noch vernichtet werden.
ist ein Gesetz der Thermodynamik. Ich kenne mich mit Thermodynamik nicht aus. Es kann sein, dass er das irgendwo rausgegoogelt hat. Ähm, Leute, Physik war nicht mein Lieblingsfach. Wie gesagt, über Thermodynamik, ne, habe ich keine Ahnung, halte ich mein dummes Maul. Und hier kommt der teilweise wissenschaftliche Aspekt unseres Glaubens ins Spiel. Spiel schreibt man da wieder groß. Und da ist der Aspekt wieder. Ne? Teilweise kommt im Übrigen in dem Fall klein. Aber da ist er der Aspekt. Genau wie nach den Gesetzen der Thermodynamik Energie weder zerstört noch erschaffen werden kann, glauben wir, die Energie weder positiv noch negativ sein kann. Der Satz ist wieder dumm und positiv und negativ schreibt man klein, Rainer. Wir glauben, wer ist denn eigentlich dieses Wir? Ist es wieder dieser Pluralis Majestätis oder wie das heißt, dass er von sich selbst irgendwie dann in der Mehrzahl spricht? Wir glauben, da wird Glaube auch klein, komm mal das mit 2S. Herzlichen Glückwunsch, Rainer. Hätte ich nicht erwartet, dass du das hinkriegst. Wir glauben, dass Energie durch uns negativ oder positive gelenkt wird. Das Negativ schreibt er klein, das Positiv groß und das Positive mit E hinten, obwohl das vorne irgendwie zwar groß, aber wenigstens ohne E. Energie kann man auch spüren. No shit, Rainer. Energie kann man spüren. Also wenn zum Beispiel, keine Ahnung, wenn du in die Sonne dich stellst, so, dann wird's warm. Herzlichen Glückwunsch. Ne? Wenn es deinen kleinen Zeh am Couch-Eck haust, dann tut's weh. Sie ist in uns und überall um uns herum, Alter. Hat er Star Wars geschaut? Ist es so ein Ding, hat er sich kurz davor Star Wars gegeben und hat jetzt gesagt, ich gründe jetzt eine Religion? Ist jetzt Jedi Rainer ein Ding? Ist es jetzt so? Sie umgibt uns, sie ist überall, ihr kennt den Spruch, hier Obi-Wan, wie er Luke die Macht erklärt. Ja? Es ist so offensichtlich, er hat Star Wars geschaut so und jetzt denkt er ist ein Jedi-Meister. Oh, meine Fresse. Sie kann Form annehmen. Ja, Pispaskasse, Digga. Pispaskasse. Man kann sie sehen, spüren und auch hören, wenn man es will. Wir alle bestehen zu einem Teil aus Energie. Wir nutzen Energie in uns, um uns zu bewegen, um zu denken. Ja, Rainer, manche mehr als andere. Ja, bei den beiden Dingen, manche mehr als andere und fast alle mehr als du. Weil Bewegung und Denken sind jetzt nicht so deine Expertisen. Wir können Energie spüren, wen wir starke Emotionen spüren. Rainer, du hast meistens eine von zwei Emotionen und das ist entweder Wut oder Geilheit. Hm? Wie können Energie, das sollte wir heißen wahrscheinlich, können Energie sehen, wen sie sich in Form von Blitze, das sollte wieder Blitzen heißen und die schreibt man groß, weil das ein Nomen ist, entlädt oder in Form von Wind. Ja. Die geistigen Analwinde, die du da gerade ins Internet wehen hast lassen. Es gibt so viele Arten. Punkt. Irrelevanter Satz. Arten wieder kleingeschrieben. Und viel mehr. Punkt, Punkt, Punkt. In unserem Glaube sind Dinge kleingeschrieben wichtig wie Doppelpunkt. Erstens, ein freier Geist, der aufgeschlossen für Neues und anderes ist, da man offenen Auges die Welt sehen sollte und unvoreingenommen betrachten. Rainer, du bist der voreingenommenste Mensch, den ich kenne. Und das sind wieder diese Dinge, wo er dann bei dem Indigo-Bärchen, ich weiß nicht, ob ich das schon behandelt habe, aber so viel Content, was da gekommen ist die letzten Wochen, wo er dann um die Ecke gekommen ist, von wegen, ja, du kannst ja nicht wissen, ob dir das gefällt, wenn du es nie ausprobiert hast, so in die Richtung.
plumpe Manipulationsversuche, um seine von übertriebenem Pornokonsum komplett kaputtgeschossene sexuelle Fantasiewelt irgendwie in die Realität zu verfrachten. Die Freikörperkultur und Liebe zu dem, was uns lebendig macht. Freikörperkultur ist schon eine gute Liebe zu dem, was uns lebendig macht, ist halt auch wieder so eine Nicht-Aussage. Das soll fürchterlich deep klingen, ist aber einfach komplett behindertes Blabla. FKK, weil man sich so auf die Ursprünge besinnen sollte. Nein, FKK, bei dir nicht, um sich auf die Ursprünge zu besinnen, sondern Rainer, du willst Leute begaffen. Du hast Bock, Mischis zu sehen, das ist der Punkt. Hm? Ernährung, weder vegetarisch, vegan noch übertriebener Fleischkonsum, sondern Ausgewogenheit. Jemand, der sich ausgewogen ernährt, wiegt keine 250 Kilo. Also erzähl du mir nichts von Ernährung. Das ist genauso, wie mir eine Ricarda Lang nichts von Ernährung erzählen sollte, wenn sie irgendwie mit der 2 Kilo Meckes-Tüte in ihrer Mittagspause durch Berlin schlendert. Ne? Äh, Arsch, Rainer. Arsch. Und ich glaube, es hat in den letzten 35 Jahren nicht einen Tag gegeben, an dem du kein Fleisch gegessen hast. Um das mal auch klar zu machen. Gesundheit kommt mit Körper und Geist. Menschen sind Omnivoren, Allesfresser. Damit ist der geistige Zustand, wenn man sich Fleisch verweigert, nicht nur für Körper, sondern auch für den Geist ungesund. Rainer, hast du gerade Vegetarier als geistig Unterbelichtet bezeichnet? Offensive? Much? Rainer? Meine bessere Hälfte ist Vegetarierin und das ist eine sehr kluge Frau, im Gegensatz zu dir, der geistig minder bemittelt ist und in den letzten 35 Jahren nicht einen Tag hatte, in dem er kein Fleisch gegessen hat. Und alles immer nur von Ja und immer nur das Billigste. Weiß ich nicht, Rainer. Die Energie in uns, um uns ist weder positiv noch negativ. Ja. Erst unsere Handlung lenkt die Energie in eine positive oder negative Bahn. Ganz ehrlich, Rainer, wenn du da oben negativ klein geschrieben und positiv groß geschrieben hast, dann hat er wahrscheinlich in der nächsten Zeile hat er sich gedacht, eins davon ist falsch. Dann muss ich eins abändern, damit. Und dann hat er sich wieder wie in allem genau fürs Falsche entschieden, oder? Fünftens, Verzicht ist genauso schädlich wie Gier. Mäßigung ist gesünder. Rainer, Mäßigung. Wenn es um dich geht, Rainer, wann hast du denn jemals Mäßigung an den Tag gelegt? Was an dem Tag, wo du dir 12 Burger gebraten hast und sie dir ins fette Gesichtsarschloch gedrückt hast, war das Mäßigung? Oder wo du rausgegangen bist und Leute mit Taschenlampen verprügelt hast, da hast du sehr gemäßigt. Ne? Daher sollte man sich weder etwas verbieten noch übertreiben. Na, Rainer, man sollte halt vernünftig sein. Ich weiß, ich bin da auch nicht das beste Beispiel. Ne? Impulskäufe und sowas haben mich auch oft. Und ich muss mich da wirklich aktiv drauf konzentrieren, auf so eine Scheiße nicht reinzufallen. Und schaff's auch nicht immer. Ne? Aber man sollte sich weder etwas verbieten noch übertreiben. Rainer, in deiner Vorstellung wäre dein Idealleben ein zu 100% hedonistisches. Rainer, du willst diese Kommune gründen, damit du da fett auf so einer Liege liegst, so wie die Römer damals bei ihren Gelagen und dir hier nackte Weiber die gebratenen Händel in den Schlund stopfen. Das ist deine Vorstellung vom Idealleben. Rainer, das ist ein grundlegend hedonistisches Leben, das du anstrebst. Mindestens aber am besten mehrmals täglich 5 bis 10 Minuten 5 gegen Willi spielen. Alles beiseite legen und sich selbst und auf sich selbst konzentrieren und in sich gehen. Ich weiß nicht, wenn ich bei Rainer in sich gehen höre, dann kriege ich wieder Vietnam-Flashbacks irgendwie von seinen
ja, wurscht. Lassen wir das. Das also, keine Ahnung, die ganze Meditationsscheiße, das gibt mir überhaupt nichts. Damit man die Energie möglichst positive einsetzen kann, positiv wieder groß und mit E hinten dran, dass er nichts zu suchen hat, muss man sich seine eigenen Taten anschauen und auf sich selbst besinnen. Rainer, schau dir doch mal deine eigenen Taten an. Ne? Schau dir doch mal deine eigenen Taten an, sagen wir mal so der letzten 12 beschissenen Jahre und besinn dich dann nochmal drauf. Rainer, der Gedanke ist schon gar nicht so schlecht. Du musst ihn jetzt einfach nur konsequent zu Ende gehen und dann den ganzen Scheiß aus dem Internet löschen, weil dann kommst du zwangsläufig zu der Erkenntnis, jeder vernunftbegabte Mensch muss zwangsläufig zu der Erkenntnis kommen, wenn er sich deine Taten anschaut und sich darauf konzentriert, der letzten 12 Jahre, dass alles, was du getan hast, einfach zum unweigerlichen Absturz geführt hat. Und dass du gehörigst alles anders machen müsstest, als du es die letzten 12 Jahre gemacht hast. Angefangen damit, so eine Scheiße nicht mehr ins Internet zu pimmeln. 7. Andere mit Respekt und Anstand behandeln. Ja, das hast du auch nicht erfunden, Rainer. Wer andere schlecht behandelt, wird auch irgendwann selbst schlecht behandelt. Auch diesen Gedanken würde ich an deiner Stelle mal weitergehen. Ne? Aber nee, wenn er Leute scheiße behandelt, dann ist das irgendwie gerechtfertigt und bei allem anderen, ihm gegenüber ist es Etzadler, Hass und Mobbing. Kann er gar nichts für. Diesen und anderen Grundsätzen beschäftigt sich unser Glaube. Wow. Der kategorische Imperativ. Geilo. Rainer. Ist ja auch ein ganz neues Konzept. Da sich unser Glaube aber ebenso weit, ich rede jetzt nicht mehr über die ganze großen Kleinschreibungen, sonst wären wir heute nicht mehr fertig. Wir sind schon bei über einer Stunde. Ebenso weiterentwickelt wie wir, ist das natürlich nur ein sehr kleiner Teil des großen Ganzen. Das ist auch wieder nichtssagender Blabla. Grundlage des Glaubens. Du hast es doch gerade irgendwie aufgezählt. Erzählst mir jetzt das nochmal. Unser Glaube, nicht Glauben, unser Glaube richtet sich, wie bereits erwähnt, nicht an übernatürliche Wesen, nicht an Götter oder Dämonen, noch an andere Wesen, welche Menschen beeinflussen wollen können oder würden. Ja, reiner großes Kino. Vielmehr glauben wir, wer sind denn diese Wir immer? Hat er schon wieder irgendwelche Speichellecker? An die Energie im Universum und uns selbst. Ja, Rainer, dass Energie existiert. Das ist auch sowas, an das muss man nicht glauben. So, das ist bewiesener Fakt. Ja? Also nicht erst seit Isaac Newton. Wo waren wir denn? Wir zweifeln nicht an die Existenz, das heißt an der Existenz solcher Wesen, Rainer. Glauben jedoch nicht, dass dies Interesse daran, es sollte diese Interesse daran haben, unsere Existenz in welcher Art auch immer zu beeinflussen. Rainer, das ist Schmarren. Ja, es ist einfach Schmarren. Entweder glaubst du an solche Wesen oder glaubst es nicht. Letzten Endes, Ladies and Gentlemen. Letzten Endes steht es unseren Mitgliedern frei, an göttliche Wesen zu glauben. Das ist aber gnädig von dir, Rainer. Sollten sie es wollen. Allerdings beten wir in unserem Glauben nichts und niemanden an. Rainer, aber wenn deine Mitglieder doch an göttliche Wesen glauben wollen und auch an die beten, aber sie dürfen daran glauben, aber die dürfen nicht beten. Das ist immer verfassungswidrig, Rainer, weil Schland, nämlich Religionsfreiheit herrscht. Und wenn da die Leute in deiner Kommune irgendjemanden anbeten wollen, dann geht dich das genau einen Scheißdreck an. Ob Energie in positive oder negativen Bahnen gelenkt wird, liegt einzig und allein an uns selbst. Energie ist weder gut noch böse, positiv noch negativ. Ja, das hast du schon 5-mal gesagt. Wir sind es, die ihr eine Richtung geben, sollte das heißen.
Komma genauer klein gesagt unser Denken und Handeln. Durch unser Denken und Handeln nutzen wir die Energie in uns und oder um uns. Es gibt Menschen, die Energie sogar bewusst nutzen. Meist allerdings passiert das unbewusst. Alter, es gibt Menschen, die Energie bewusst nutzen. Also wenn ich jetzt zum Beispiel aufstehe und einen Fuß vor den anderen setze, um zum Bäcker zu gehen und mir Semmeln zu holen. Wow, krass, ich hätte gar nicht gewusst, dass das so deep ist, als wo waren wir? Entschuldigen Sie bitte die Räusperei. Wir haben verlernt, uns der Energie zu öffnen. Wir haben definitiv Star Wars gesehen. Auch das ist etwas, das wir in unserem Glauben ändern wollen. Jeder sollte sich am besten mehrmals täglich 5 Minuten Zeit nehmen, Handlungen betrachten. Das hast du oben schon geschrieben, Rainer. Du wiederholst dich. Wir wissen und glauben, dass Worte große Macht haben. Und mehr als körperliche oder allgemein physische Taten. Das glaube ich nicht. Worte kann ich ignorieren. Wenn mir jemand die Fresse poliert, ist das eher schwer zu ignorieren. Ne? Manipulativen Geschichten durch Worte, denen kann ich mich entziehen. Ne? Kann ich sagen, ich höre dir nicht mehr zu. Du laberst Scheiße und gehen. Wenn mich jemand körperlich angeht, ist sich dem zu entziehen deutlich schwieriger. Und passiv nicht mehr möglich. Wir wissen auch, dass nicht jeder und auch nicht immer die Energie, die wir in uns und um uns spüren, wahrnehmen kann. Manche vergessen und ignorieren diese, manche spüren sie durchgehend und andere gar nicht. Rainer, lass mich raten, du bist einer von denen, der die Energie immer spürt. Das ist immer gewusst. Du bist praktisch der Erleuchtete. Oder? Ja, scheiße, jetzt bin in der Zeile verrutscht. Bla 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 bla. Physische Taten. Ja, manche spüren sie nur zu bestimmten Zeiten oder bei bestimmten Handlungen, beispielsweise beim Musik hören, beim Sex oder auch wenn sie traurig oder wütend sind. Rainer, ist das jetzt Mana tanken, oder? Spürst du die Energie, wenn der Digimon-Soundtrack läuft? Oh, meine Fresse. Generell sind Emotionen starke Katalysatoren, um die Energie verstärkt wahrzunehmen. Man merkt wieder, dieser Mann ist mit seiner eigenen Gefühlswelt vollkommen überfordert und muss sich da irgendwas zusammenspinnen. Ja. Er ist ein krasser Choleriker, der sich nicht beherrschen kann und der immer einen roten Vorhang vor dem Kopf hat, wenn die kleinste Frustration, ähm, wenn er sich mit der kleinsten Frustration beschäftigen muss, Frustrationstoleranz gleich null. Und er checkt das nicht, dass das an ihm liegt. So, es liegt jetzt an der Energie. Ne? Kann er gar nichts für. Oh Mann. Der Glaube an Energie in und um uns ist nichts Unbekanntes. No shit. Ich Asien. Du Asien. Ich Europa, Rainer. Nennt man es Chi oder Chakra? Da hat er wieder irgendwelche Animes geschaut. Und bei Star Wars nennt man es die Macht, Rainer. Wobei letztens genau genommen Energiepunkte selbst im menschlichen Körper beschrieben und nicht die Energie selbst. Beschreiben. Da habe jetzt ich Scheiße gelesen. In Europa und westlichen Ländern wird es als Mana bezeichnet. Alter, wirklich Mana tanken. Rainer fühlt die Energie, wenn der Digimon Soundtrack läuft, Alter. Er scheppert da über die Anlage. Alexa, Digimon Soundtrack. Ah, fuck. Eine Sekunde. Ich weiß nicht, ob ihr es gehört habt. Wahrscheinlich habt ihr es gehört. Mein Headset hat sich gerade ausgeschaltet. Ich habe es wieder eingeschaltet. Es hat zu lange nichts gehört. So. Bla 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 bla. Mana bezeichnen. Energie wird zwar als Ursprung und Kraft für Zauberkräfte, die zwar als Ursprung und Kraft für Zauberkräfte gilt, aber auch eben die Energie in und um uns beschreibt. Alter,
kommt er jetzt echt mit Zauberkräften um die Ecke. Rainer, dein Hogwarts-Brief kommt nicht mehr. Du bist 35. Anders als viele andere glauben wir aber nicht an positive oder negative Energie. Im Asiatischen gibt es Yin und Yang oder Gut und Böse. Wir glauben aber nicht an Energie. Gut, glauben aber nicht, dass Energie gut oder böse ist, Licht und Schatten hat. Oder wie man es benennen möchte. Vielmehr glauben wir an unser eigenes Handelns in Energie erst in die eine oder andere Richtung geht. Ich versuche das jetzt nicht auseinander zu klamusern, das ist massiver geistiger Dünnpfiff. Die Energie selbst bleibt zwar neutral, aber durch die negative oder positive Handlung von uns selbst nutzen wir sie für Gutes oder Schlechtes. Rainer, du hast da vorhin gesagt, es gibt gar nicht sowas wie Gut und Böse. Existiert doch gar nicht. Und jetzt auf einmal doch, oder wie? Um es einfach zu sagen, Gut und Böse ist ein Begriff von uns Menschen. Richtig, Rainer. Wir hatten das vorher mit dem Löwen. Ne? Der kennt das Konzept Gut und Böse nicht. Der hat Hunger, dann reißt er sich Antilope. Wir glauben Gutes oder Böses zu tun, aber unser Handeln selbst ist je nach Blickwinkler richtig oder falsch bei der gleichen Handlung. Oder anders gesagt, was für mich richtig und gut ist, ist für jemand anderen vermutlich schlecht und böse. Rainer, exklusiv. Alles. Rainer, wenn ich vor einer Entscheidung stehe und ich möchte die moralisch korrekte Entscheidung treffen, denke ich mir, was würde Rainer Winkler tun und dann mache ich das Gegenteil davon. Und das ist exklusiv immer die richtige Entscheidung. Ausnahmslos. Und das ist halt, es wird langsam wirklich ekelhaft. Ich glaube, er versucht tatsächlich seine Handlungen der letzten Monate, die ihm da vorgeworfen werden, damit zu rechtfertigen, dass er sagt, das ist ja Ansichtssache so. Ist gar nichts, ich habe ja gar nichts falsch gemacht so. Ist ja ist jetzt deine Meinung. Ne? Wir streben nach einer Welt, in der wir einander respektieren und achten. Ja, das weiß ich nicht, ob die meisten Leute danach streben. Dass man sich mal im Ton vergreift. Punkt. Der Satz steht da einfach so drin. Dass man mal jemand anderen schadet. Ton vergreift hätten Komma hingehört. Keiner. Und dann das klein. Mal jemand anderen schadet, ob absichtlich oder unabsichtlich, liegt bedauerlicherweise in unserem Wesen. Ja, das ist soweit schon richtig. Allerdings sind die meisten Leute so, dass sie, wenn sie jemandem schaden, das meistens unabsichtlich machen, weil, ja. Aber wenn wir uns als intelligente Spezies betrachten, können wir jeden Tag danach streben, uns besser zu verhalten. Rainer, wir sind als Spezies an sich ne, schon intelligent, aber die einen mehr und die anderen weniger. Ne? Hier 58 oder was war es? 85? Man weiß es nicht mehr. Wichtig ist, niemanden zu schaden, weder anderen noch uns selbst und vor allem nicht absichtlich. Rainer, das ist so eine Sache. Ne? Bist wegen gefährlicher Körperverletzung verurteilt worden. Da würde jetzt da keine großen Reden schwingen, ob man jemand anderes oder sich selbst schadet. Also du hast anderen Leuten geschadet, nachweislich, du bist verurteilt worden dafür und dass du dir selbst schadest, das sieht man dir an. Ne? Die Verheerungen, die du deinem Körper angetan hast in den letzten 12, 20 Jahren, sind für jedermann deutlich sichtbar. Also was du da schwadronierst, anderen oder sich selbst absichtlich zu schaden, ist nicht toll. Da würde ich halt als erstes einmal bei mir selber anfangen an deiner Stelle. Wenn man einen Fehler gemacht hat, ist es wichtig für uns und unsere Gemeinschaft, dass man sich entschuldigt. Rainer, auch das ist was, wo du wenig Expertise hast. Du hast immer diese Nicht-Entschuldigungen drauf. Und dann hast du gesagt, ja, aber ich schon 1000-mal entschuldigt. Aber du hast nie wirklich gesagt, hey, da und da war ich Edzardler derjenige, der hergegangen ist und die Scheiße gebaut hat und es tut mir aufrichtig leid. Punkt. Ohne ein Aber, ohne eine Rechtfertigung hinten nach, sondern einfach nur, ich weiß, dass ich mich da falsch verhalten habe, es tut mir leid und ich gelobe Besserung.
hat es von dir noch niemals gegeben, weil du in deinem narzisstischen Kopf einfach perfekt bist und nie irgendetwas falsch machst. Menschen mache bewusst, die meisten unterbewusst lenken ihre Energie in positive oder negative Bahnen. Bitte was? Ich lese das jetzt nochmal vor. Menschen mache bewusst, die meisten unterbewusst lenken ihre Energie in positive oder negative. Da hat er doch einen Schlaganfall gehabt, oder? Was ist das? Was bin ich lesend? Das oh, meine Fresse. Bewusst positiv. Ganz ehrlich, sogar wenn ich mir Mühe geben würde, ich könnte nicht rausfinden, was er in diesem Satz eigentlich aussagen wollte. Das sind einfach nur random zusammengewürfelte Worte in schlechter Rechtschreibung hintereinander. Menschen mache bewusst. Alter. Oh yeah. Bewusst positive, größtenteils, wenn man jemanden versucht aufzuheitern. Also ab da hat er wirklich einen Schlaganfall gehabt. Da muss er einen Schlag auf. Also das geht ja nicht. Man merkt, wie der Rainer kann sich einfach nicht lang genug auf sowas konzentrieren. So, der schaltet das Hirn dann irgendwie ab. Also, ja, das bisschen negativ bewusst, wenn man jemanden angreift, ob mit Worten oder körperliche Berührung. In beiden Fällen ist ersteres länger schmerzhafter, weil die Wunden, die geschlagen wurden, überhaupt je verheilen. Alter, hier ist einfach wild. Ist einfach wild, was er da schreibt. Das ist einfach komplett brainless. Worte haben mehr Kraft als der stärkste Schlag. Da können wir mal drüber diskutieren, Rainer. Da würde ich die gerne mal vom Gegenteil überzeugen. Den Spruch, die Feder ist mächtiger als das Schwert von Edward Bueller Layton? Edward Bueller Layton, spricht man den so aus? Kennt heutzutage fast jeder. Das hat er googeln müssen. 100%ig hat er das googeln müssen. Ich kenne den Spruch, aber ich hätte nicht gewusst, dass der von dem Dude ist. So. Da macht er jetzt einen auf schlau, nachdem er vorher 3 Sätze lang Schlaganfallopfer imitiert hat. Er hat schon beschrieben, dass es keine körperlichen Wunden sind, die einen dauerhaften Schaden und verletzen. Wobei natürlich auch das geht. Schlimmer ist jedoch das geschriebene oder gesprochene Wort. Rainer, das ist Schmarrn. Ne? Rainer, das ist Schmarrn. Und das hat er damit auch nicht gemeint. Die Feder ist mächtiger als das Schwert. Ich interpretiere den so, dass wenn ich jetzt zum Beispiel eben so ein religiöses Manifest verfasse, ja, und Leute dazu bringe, sich diesem Glauben anzuschließen, kann ich die mit diesen Worten so manipulieren, dass sie gegen ihre eigenen Interessen handeln. Ja? Das kann ich im Übrigen auch machen, wenn ich ein Wahlprogramm für die CDU oder die AfD aufstelle. Ja? Da steht auch jede Menge Scheiße drin, um die Leute zu manipulieren, gegen ihre eigenen Interessen zu wählen, aber ja? Allerdings, wenn mein Ziel ist, Person XY, ne, ähm, aus dem lebenden Zustand in den nicht mehr lebenden Zustand zu transferieren, würde ich trotzdem eher ein Schwert als einen Füllfederhalter benutzen. Ne? Du bist ja auch damals, wo die Kuchenkinder vor der Schanze gestanden sind und Poster haben wollten, bist ja du auch nicht mit dem Kugelschreiber rausgegangen, sondern hier mit deinem Spielzeugschwert. Oder, Rainer? Ne? Wissen wir Bescheid. Wie gesagt, wenn hier so kurze Pausen drin sind, wo ich mich mute, dann liegt es noch an der Restrotzerei. Die möchte ich euch jetzt so wenig wie möglich antun. Hey, wir sind noch nicht einmal bei der Hälfte von dem Text. Was haben wir mir da angetan? Hey, Manifest der Kommune lesen wir nimmer durch, weil das ist nochmal so eine Wall of Text. Das Berühren eines anderen Lebewesens verstärkt auch die Energie, die man einem anderen Lebewesen entgegenbringt oder empfängt. Ach so, Rainer. Also du hast jetzt das Indigo-Bärchen gar nicht betatschen wollen, sondern du wolltest dir Energie transferieren. Ja, dann ist alles gut.
Ob man nun eine Katze oder einen Hund streichelt, was einen meistens selbst hilft oder einen Menschen aufmuntert, eine Hand reicht. Ich glaube, du hast noch nie irgendjemandem aufmunternd die Hand gereicht, Rainer. Da kann ich mir bei dir schwierig vorstellen. Eine besonders starke Energie wird freigesetzt, die meist sehr positiv ist, wenn auch nicht immer. Wenn man eine intime Berührung hat, ja, jetzt sind wir bei dem Thema wieder. Sex ist etwas, das sowohl Körper als auch Geist befreien und versklaven kann. Weiß ich nicht, Rainer. Nein, I guess. Es gibt nicht wenige Männer und Frauen, die Sex als Waffe einsetzen. Mit und groß. Ähm, ja, das ist richtig. Ähm, und das ist auch verabscheuungswürdig. Egal, wer das tut. Ne? Der körperliche Kontakt verstärkt die Energie, die zwischen Lebewesen ausgetauscht wird, um ein Vielfaches. Auch negativ, wenn man geschlagen oder anderweitig misshandelt wird. Körperlich ist etwas, das man nicht unterschätzen darf. Gerade vorhin hast du es noch gesagt, dass es Wort viel krasser ist als das Schwert oder, ne? Und dass die wahren Wunden nie körperlich sind, sondern nur durch Worte geschlagen werden können, bla bla. Und jetzt darf man es nicht unterschätzen. Ne? 3 Sätze später hat man sich schon wieder widersprochen. Rainer Winkler, der Mann, der sich schneller widerspricht als sein Schatten. Ähm, und wer hätte damit gerechnet, wenn man körperlich misshandelt wird, dann ist das nicht geil. Wow. Erkenntnis des Jahrhunderts, Rainer. Es sind nicht nur seelische Misshandlungen, die permanenten psychischen Schaden führen. Worten sind teilweise die Dinge, die einen größeren Schaden anrichten. Jetzt doch wieder. Es gibt aber neben Sex, was körperliches und mental angreift, aber auch andere Dinge, die Energie positiv und negativ nutzen können. Wow, krass. Es gibt andere Dinge, die man mit Energie tun kann, außer Snooze. Atemberaubend, Rainer. Wenn man beispielsweise sein Leben lang zu hören bekommt, was für ein schlechter Mensch man ist. Alter, jetzt ist es offiziell, oder? Äh, Er ist gar nicht böse. Die negative Energie der Hater hat ihn so gemacht. Ne? Er ist Anakin Skywalker, Alter. Er ist halt einfach Anakin Skywalker, hat die Macht durchgespielt, der. Ist halt. Was für ein schlechter Mensch man ist, da gehört ein Komma hin, wenn du weiter gehst mit glaubt man es irgendwann zwangsläufig selbst, weil das ist ein Satz, der so alleine nicht stehen kann. Auch wenn es eigentlich gar nicht der Wahrheit entspricht. Rainer, bei dir würde ich dir da widersprechen. Ne? Dinge, die du gesagt und getan hast, die zutiefst widerlich waren. Und jetzt geht es mal nicht mal auf die Vorwürfe der letzten 8 Monate ein, sondern Dinge, die du davor gesagt hast, wo du Leuten Krebs an den Hals gewünscht hast und dergleichen. Deine absolute Empathielosigkeit, Forza ist runtergeladen, den ganzen Krampf. Ähm, Da lässt sich dann schon drüber diskutieren, ob das so ungerechtfertigt war, dich als schlechten Menschen zu bezeichnen. Außerdem ist das gerade heutzutage meist der Fall, können solche Worte einen Menschen leicht in eine Depression stürzen. Wow, die Hater sind schuld, dass Rainer Depressionen hat. Das Internet ist für Menschen, die solch negative Energie formen und verbreiten, geradezu geschaffen. Richtig, Rainer. Internet ist eine toxische Güllegrube. Deswegen war es ja auch nicht die schlauste Idee für dich, dich in diese toxische Güllegrube zum Suhlen rein zu begeben. Was glauben, dass jedes Wir glauben, ich bin selber schon komplett dumm. Wir glauben, dass jedes Lebewesen gleichgestellt ist. Ein Tier ist genauso viel wert wie ein Mensch und andersherum. Rainer, wenn du der Meinung wärst, dann würdest du kein Fleisch essen. Dennoch gehört der Glaube, dass man kein Fleisch essen darf, weil es andere Lebewesen dafür stirbt, nicht zu unserem Glauben. Man widerspricht sich in einem, ganz ehrlich, wenn ich der Meinung wäre, dass eine Kuh denselben Stellenwert hat wie ein Mensch, dann würde ich Kuh nicht essen.
Da ich ja auch Mensch nicht esse. Oder ich bin Kannibale, dann Gucci für beides. Aber verstehst du, worauf ich hinaus will? Auch Pflanzen sind lebendig. Ja, Rainer. Äh, Plant Cruelty ist ein ganz brutales Problem. Veganer der 5. Stufe, ich esse nichts, was einen Schatten wirft. Sie können sterben, genau wie wir, ist richtig. Ihre Lebensform ist anders als unsere, was nicht bedeutet, dass sie weniger wert sind. Pflanzen sind sehr wertvolle Dinge auf dieser Welt, weil die Grundlage für alle Nahrung und alles Leben bieten. Allerdings glaube ich, dass Pflanzen keinen Schmerz empfinden. So, da ist ein, ne? Ihre Lebensform ist anders als unsere. Äh, Da man leben will, muss man auch essen. Ja, herzlichen Glückwunsch, Rainer, aber man kann es damit auch übertreiben. Also man sollte halt so viel essen, wie man braucht und halt nicht 10-mal so viel. Weil man sonst irgendwann eine Vierteltonne wiegt und in der ostdeutschen Provinz in der Nazi-Butze sitzt. Selbst Pflanzen töten Lebewesen, um zu überleben. Ja, nicht immer. Klar, es gibt diese Venusfliegenfallen, aber die meisten Pflanzen sind schon eher so, dass sie ihre Nährstoffe aus dem Boden ziehen. Es gibt eine Vielzahl von fleischfressenden Pflanzen, ja. Wir sehen keinen Unterschied zwischen einem pflanzlichen oder einem tierischen Leben. Das, wenn du das so siehst, halte ich jetzt für dumm, aber ne? Keine Ahnung, wenn ich keinen Unterschied zwischen einem pflanzlichen und einem tierischen Leben sehe, dann wäre Rasenmähen ja praktisch Splatter, oder? Rasenmähen Massenmord, oder? Er checkt nicht einmal, was für ein saudummes, pseudo-deepes, edgy Blabla er da ins Weltnetz geschissen hat. Natürlich wollen wir aber nicht, dass ein anderes Lebewesen unnötig leiden muss. In der Natur gibt es viele Lebewesen, die ihre Beute schmerzhaft und grausam töten und teilweise sogar noch lebendig fressen. Ja, das passiert, Digga. Ähm, Wir als intelligente Lebensform können das, auch wenn es das Leben nicht weniger leicht macht, möglichst schmerzfrei beenden. Ja, auch wird nicht jeden Tag Fleisch gegessen. Wir verzichten nicht vollkommen drauf, aber wir müssen auch nicht täglich welches essen. Das halte ich bei dir für gelogen, Rainer. Vollkommener Verzicht kann zu Frustration führen. Und wir wissen, mit Frustration kannst du nicht gut umgehen. Es ist gesünder für Körper und Geist, wenn man eine ausgewogene Ernährung zwischen Pflanzen und Fleisch pflegt. Das ist richtig, Rainer. Ausgewogene Ernährung ist wichtig, aber wie bereits vorher erwähnt, bist du da nicht der Experte. Das Leben zu respektieren bedeutet nicht, das eigene Leben zu missachten. Es gibt einen Grund, warum wir Lebewesen sind, die sowohl Fleisch als auch Pflanzen essen können. Die Energie eines Tieres oder einer Pflanze geht auf uns über, damit wir weiterleben. Alter. Das ist so dieser Bullshit von wegen, keine Ahnung, ich habe das Herz des Stieres gegessen so und jetzt habe ich seine Kraft. Ah, auch für Hirntote. Gleichzeitig nutzen wir sie, wodurch sie auf unsere Umgebung übergeht. Wenn wir irgendwann sterben, werden die Energie, die in uns ist, auch wieder andere Lebewesen am Leben erhalten. Das nennt man Kreislauf des Lebens. It's a circle, the circle of life. Also, wir fassen zusammen. Er hat jetzt nicht nur Star Wars gesehen, sondern König der Löwen auch. Ne? Okay. Oh, da sind jetzt erst bei der Hälfte von dem Text. Wenn das Ding hier durch ist, dann bin ich aber heilfroh, dass dann Feierabend ist. Dann werde ich den restlichen ähm, Sonntag im Garten verbringen. Im Garten verschönern, ne? Blablabla. Wenn wir Menschen, Lebewesen, die Pflanzen und Fleisch konsumieren müssen, um gesund zu bleiben, auf Fleisch verzichten, erzeugt das auf lange Sicht ein Verlangen. Rainer, weiß ich nicht. Ich kenne genügend Leute, die vegetarisch und vegan leben, die kein Verlangen nach Fleisch haben. Ähm, Gerade beim Veganen ist es oft so, dass man halt so Supplements nehmen muss, weil man manche Sachen halt über eine rein vegane Ernährung nur schwierig zu sich nimmt. Aber nein.
dass du das nicht nachvollziehen kannst, ja? Dass er mal einen Tag gibt ohne den 80 Cent Leberkass von ja, alles gut, aber andere Leute kriegen das hin. Ob bewusst oder unterbewusst, kann nicht die zu Frustration führen. Ähm, was negative Gedanken und damit Energie in negative Bahnen lenkt. Daher glauben wir, dass man nicht vollkommen auf Fleisch verzichten muss. Reinhard, willst du jetzt sagen, Leute, die kein Fleisch essen, sind grundsätzlich schlechte Menschen, weil das ihre Gedanken und ihre Energie in negative Bahnen lenkt? Ist das jetzt die Aussage dahinter? Halte ich für kühn. Äh, genau wie auf andere Dinge. In manchen Kulturen wird beispielsweise Sex oder Arten von Sex als unrein angesehen, besonders außerhalb der Ehe. Ja, mag so sein. Ich verstehe jetzt aber nicht, wie ich von fleischfressenden Pflanzen und Fleisch essen und Pflanzen essen und Energie und Circle of Life jetzt wieder zu Snoo und er springt auch von einem Thema zum anderen. Das hält ja kein Mensch im Kopf mehr aus. Es ist in diesen Kulturen und Religionen nicht ungewöhnlich, dass man Sex daher lediglich als Zeugungsmittel für Kinder nutzt. Ich hoffe doch nicht, dass Sex für Kinder, ne? So wie das da steht. In den meisten Kulturen wird beispielsweise Analsex oft als falsch angesehen. Ja, weiß ich nicht, keine Ahnung, whatever rocks your boat. Genau wie viele andere sexuellen Praktiken. Meist sogar als falsch gepredigt, falls man sich überhaupt traut, darüber zu sprechen. Sex ist in den meisten Kulturen sowie in den meisten Religionen wie auch in der Gesellschaft ein Tabuthema, über das, wenn überhaupt, nur flüsternd zu zweit in der Ehe oder gar nicht gesprochen wird. Rainer, das stimmt nicht. Es war vielleicht einmal so, Sex ist schon lange kein Tabuthema mehr. Wir haben Aufklärungsunterricht in der Schule und äh, schon seit Jahrzehnten, keine Ahnung, Dr. Sommer-Abteilung in der Bravo und so ein Zeug. Sex ist nicht das große Tabuthema, dass du es jetzt hinstellen willst. Klar gibt es in anderen religiösen Kulturkreisen ist es jetzt noch ein anderes Thema, aber in unserer westlichen, dann doch relativ offenen Welt sind wir da schon weiter in allermeisten Fällen. Ähm, Glücklicherweise sind das mittlerweile in den meisten Ländern schon veraltete Vorstellungen, oder? Ja, ist richtig, das habe ich gerade gesagt. Überrascht. Ich hätte einfach weiterlesen können. Überraschend und bedauerlicherweise ist das auch heute noch oft so. Du hast jetzt wieder in einem mittlerweile in den meisten Ländern schon veraltete Vorstellungen. Überraschenderweise ist es heute auch noch oft so. Es ist halt wieder widersprochen in einem Satz danach. Besonders wenn es um gleichgeschlechtlichen Sex oder auch gleichgeschlechtliche Partnerschaften allgemein geht. Ja, da gibt es halt Leute, die haben halt irgendwie eine mittelalterliche Vorstellung, weiß ich nicht. Ähm, etwas, das ebenfalls zu Frustrationen und vielen Arten von Problemen führen kann, es ist ein Thema, das offen kommuniziert werden sollte. Generell vertreten wir den Glauben, dass man allgemein offen miteinander reden sollte. Kommunikation ist ein guter Weg, um positive Energie zu schaffen. Reiner Kommunikation ist auch nicht deine Expertise. Ähm, Kommunikation ist in deiner Vorstellung, du schwadronierst wilden Bullshit ähm, und die anderen haben gefälligst ihr dummes Maul zu halten und jedem Wort zu lauschen, das von deinen wurstigen Lippen tropft und dich bloß nicht darauf aufmerksam zu machen, dass es wilder Bullshit ist, den du verzapfst, weil ansonsten nämlich Gebrüll heult und gebannhammert wird, Rainer. Das ist deine Vorstellung von Kommunikation. Das hat mit positiver Energie mal so überhaupt nichts zu tun. Manche Menschen, gerade in religiösen, Entschuldigung, in religiösen Orten, verzichten sogar ihr Leben lang auf Sex oder behaupten das zumindest. Ja, das ist auch dumm. Ne? Das ist auch dumm. Es gibt ja immer wieder Berichte von Anhängern gewisser Glauben oder Religionen, die sich grausam und unpassend benommen haben. Reinhard, die Berichte gibt es auch über dich. Ne? Also es gibt Berichte über den Anhänger des Glaubens an Freiheit, ne? Dass der sich grausam oder unpassend benommen haben soll.
diese Berichte existieren. Dinge, die auf Frustration zurückzuführen sind, richtig rein. Alter, da ist der Spiegellord wieder richtig am Stissel, oder? Da ist der Spiegellord aber sowas von am Stissel. Auf etwas zu verzichten sorgt nur dafür, dass man umso mehr will. Nein, Rainer. Nein, Rainer. Auf etwas zu verzichten kann auch befreiend sein. Ne? Wenn man sich irgendwas einbildet und sagt, boah, ey, keine Ahnung, ich brauche jetzt das und das. Ne? Und man verzichtet darauf und merkt danach, eigentlich habe ich es gar nicht so dringend gebraucht, sondern, keine Ahnung, vielleicht war ja Werbeopfer oder es war diese Impulskaufgeschichten, wo ich vorher drüber geredet habe. Kann das befreiend sein, gemerkt zu haben, hey, ich habe darauf verzichtet, aber ich habe es ja eigentlich gar nicht gebraucht. Und ich habe das nur deswegen gemerkt, weil ich darauf verzichtet habe. Das ist oft auch ein sehr befreiendes Gefühl. Just saying. Ja, wenn ich jetzt zum Beispiel eigentlich abnehmen will und ich laufe im Supermarkt dann beim Bäcker vorbei und da ist ein Stück Bienenstich. Und ich weiß, dieser Bienenstich deckt 3/4 meines Tageskalorienbedarfs. Und ich habe aber schon was anderes gegessen und so weiter und so fort. Und ich weiß, wenn ich diesen Bienenstich jetzt esse, habe ich kein Kaloriendefizit mehr und ich kann nicht abnehmen, ist für den Tag auf jeden Fall gestrichen. Und ich verzichte darauf, dann gibt es mir ein gutes Gefühl. Ne? Kennt Rainer nicht. Mäßigung und so weiter und so fort. Ihr wisst Bescheid. Wo waren wir denn? Besonders da es sich beispielsweise eben bei Sex und um einen normalen körperlichen Prozess handelt. Gerade männliche Körperfunktionen können auf lange Sicht zu überaus schmerzhaften Problemen führen. Sind wir jetzt wieder bei den Kavaliersschmerzen? Ja? Sind wir jetzt wieder da? Ganz ehrlich, ich habe mir überlegt, aber Troll hat, glaube ich, Klavier von Rammstein schon anders umgedichtet. Ich dachte an ich bin Kavalier, drum schmerzen sie mir, die Eier sind blau und schuld ist die Frau. Sowas in die Richtung, aber ähm, dass er jetzt in das Manifest seines Glaubens seine blauen Eier mit reinschreibt, ist halt wild. Wir glauben daran, dass blaue Eier wehtun, Digga. Ja. Es ist voller Erkenntnisse, dieses Ding. Da kannst du richtig was lernen. Auch bei Frauen kann ein permanenter Verzicht auf Sex aber ebenfalls nur schädlich sein. Körperlich sind wir nicht dafür gemacht, auf Sex zu verzichten. Ja, nee, das ist richtig. Der Fortpflanzungstrieb ist ein sehr essentieller Trieb. Selbsterhaltung ist der primäre Trieb so. Ne? Habe ich Essen, habe ich Gesundheit, habe ich ne? Und dann kommt Fortpflanzungstrieb. Alles gut, aber als vernunftbegabte Wesen können wir das ja in vernünftige Bahnen leiten. Hat er nicht drauf. Ob nun durch Selbstbefriedigung oder den Akt der Zeugung neuen Lebens. Der Akt der Zeugung neuen Lebens, Digga. Zudem sind Menschen Rudeltiere. Ist jetzt das der Grund, warum du Rudelbums-Kommunen gründen willst? Die auch den körperlichen Kontakt zu anderen ihrer Art benötigen für einen seelischen Frieden. Seelischen Frieden ist jetzt auch nicht das Wort, an das ich denke, wenn ich Rainer Winkler höre. Auch ist eine gesunde psychische Verfassung an körperlichen Kontakt geknüpft. Das ist richtig, Rainer? Es gibt da mal ein es gab da mal ein grausames Experiment mit 2 Babys drauf, will ich gerade nicht näher eingehen. Ja, wenn du darauf nicht näher eingehen willst, so dann bring's nicht auf den Tisch. Und ich glaube, das, keine Ahnung, ne, die Kinder ohne Liebe erziehen sollte und die dann gestorben sind oder sowas, keine Ahnung. Wichtig, aufpasse! Körperlicher Kontakt sollte und darf nicht vernachlässigt werden. In unserem Glauben spielt es keine Rolle, ob man verheiratet ist oder nicht.
Hauptsache, man hält hin für den Guru Wingel. Ne? Es spielt keine Rolle, ob man das gleiche oder unterschiedliche Geschlechter hat. Genauso spielt es keine Rolle, wie alt man ist, solange man das Mindestalter hat. Ja, das hat er. Ja, das Thema machen wir jetzt nicht auf. Aber wir halten fest, Rainer ist vollkommen wurscht, welches Geschlecht oder Gebrechen die Person, Hauptsache reinlunzen. Ne? Gemeint war damit, der Altersunterschied spielt für uns oder mit unserem Glauben keine Rolle, ob man jetzt 20 und 50 ist oder beide etwa gleich alt. Ja, keine Ahnung. Was einen happy macht, so, Digga, aber es ist halt wieder die schiere Verzweiflung, so. Ihm ist vollkommen wurscht. Hauptsache, es gibt Action. Ne? Hauptsache, es ist nu. Das Gegenteil ist ein ganzes Wort, das gehört zusammengeschrieben. Oh, meine Fresse. Von Verzicht ist übermäßiger Konsum. Rainer, damit kennst du dich aus. Jetzt sind wir endlich was, wo du wirklich mit Expertenwissen protzen kannst. Rainer. Hast du wieder für 100 € bei Lieferando bestellt. Jedes Lebewesen hat seine Grenzen. Wir Menschen neigen dazu, unsere Grenzen zu überspannen und wir neigen dazu, gerade wen wir ein langer Verzicht hinter uns liegt, zu übertreiben. Ja, weiß ich nicht. Manche Leute machen das. Aber ja, ich habe auch, keine Ahnung, wenn ich eine Woche hatte, in der ich wirklich fleißig war und Sport gemacht habe und mich wirklich gut ernährt habe und vielleicht ein bisschen was abgenommen habe, dann habe ich schon am Wochenende auch einmal Bock, irgendwie, keine Ahnung, 3 Weißbier und der Schweinshaxen oder sowas. Da sehe ich mich. Ne? Also kann ich immer ein bisschen gehen. Ne? Genau wie vollkommener Verzicht negative Energie formen kann, so ist das auch, wenn man ein Übermaß Konsum. Wenn man ein Übermaß Konsumpunkt. Okay. Ich muss immer dreimal nachlesen, weil es kommt ja auch vor, dass ich der Dulli bin. Also und irgendwas falsch lese. Kann ja passieren. Aber da ist wirklich er der Dulli. Ja, ich hätte nicht gedacht, dass die ganze Scheiße so lange dauert. Ich lese den Schmutz jetzt schon seit einer Stunde. That's fetz. Zum einen kann es Neid bei anderen hervorrufen. Rainer, du bist sehr neidisch auf alles. Du neidest Ufi seinen Kanal und seinen Erfolg bei YouTube. Du neidest den Hatern ihre Freundinnen und den Snooze, den sie haben. Du neidest anderen Leuten ihr Geld und du neidest jedem alles. Zum anderen lässt es einen selbst das richtige Maß nicht mehr erkennen. Außerdem führt es meistens zu Habgier, was schlecht für einen selbst ist und für andere. Und Habgier kennst du dich auch. Daher glauben wir, dass man seine Grenzen kennen und respektieren sollte. Diese eigenen Grenzen ändern, Grenzen klein ändern groß. Rainer! Sich im Laufe des Lebens unzählige Male. Male schreibt man dann, glaube ich, ohne H. Da unser Glaube sich vor allem damit beschäftigt, das Leben zu genießen und möglichst glücklich leben zu können. Ich möchte nur das Leben leben, ne? Leben, ne, leben, ne? Tagebutten, ne? Es ist schwer, eine Ausgewogenheit zu schaffen. Es ist uns wichtig, unsere eigenen Grenzen und Schwächen zu kennen. Den wir alle haben sie, niemand ist perfekt. Perfektion ist für unvollkommene Wesen, wie wir es sind, unerreichbar. Ja, das ist richtig, Rainer, aber ist halt auch wieder eine Nicht-Aussage. Im Übrigen, allein wie qualvoll es ist, sich durch diese Scheiße durchzuarbeiten. Es hat Leute gegeben, die vermutet haben, ja, hat Rainer das wirklich geschrieben oder haben das Hater verfasst. Kein Hater der Welt denkt sich so eine Scheiße aus. Also, Hater haben wirklich vieles erschaffen und sich viel Mühe gegeben bei vielen Dingen. Das da ist hundertprozentig Rainer. Davon abgesehen ist Perfektion für jeden etwas anderes, genau wie gute oder schlechte Handlungen der jeweiligen Person, die zu viel und zu wenig ist. Einfach, aber Zufriedenheit zu finden, das ist schwer. Weiß ich nicht. Wir streben daher nach dem Mittelmaß unseres Lebens, um uns und allen um uns herum nicht zu zerstören.
Man will einem Menschen immer vormachen, dass Mittelmaß schlecht ist. Aber was soll falsch daran sein, anderen nicht zu schaden und sich selbst aber nichts zu verbieten? Es kommt auf die richtige Dosierung an, egal um was es im Leben geht. Rainer, dann handle doch einmal nach dieser großartigen Erkenntnis, die du uns da präsentiert hast. Ja, Mittelmaß ist das, was wir, die meisten von uns haben. Ne? Mittelmaß ist Durchschnitt. Durchschnitt ist halt, ne? Klar, jeder wäre gern irgendwie reich und berühmt. Oder die meisten Leute wären gerne reich und berühmt, aber wenn jeder reich und berühmt ist, halt keiner reich und berühmt. So. Ähm, die meisten von uns werden halt nicht irgendwie Hollywood-Stars oder Rockstars oder sonst irgendwas oder YouTube-Stars. Keiner. Und damit müssen wir uns halt abfinden. Und das kriegst du schwierig hin, auch wenn du es hier propagierst. Positives Denken sowie positives Handeln sind dafür natürlich die beste Möglichkeit. Im Leben, ja, dann fang an, Rainer. Mach das doch. Im Leben einen selbst und andere voranzubringen ist doch das Schönste. Laber deine Scheiße. Rainer, jeder, der dich kennt, weiß, dass nichts, aber auch gar nichts davon auf dein Leben zutrifft. Sollte man dagegen nur versuchen, sich und andere negativ zu beeinflussen, schadet man meist auch sich selbst. Ja, so wie du, Rainer. Etwas, das über den Maßen tragisch und negativ ist oder wäre. Ohne den Willen, für sich selbst etwas Positives zu erreichen, kann man auch für andere nichts Positives erzeugen und damit ist man praktisch schon verloren. Rainer, ist der Satz so zu verstehen, dass du damit deinen eigenen Egoismus rechtfertigst? Dass du sagst, ja, ja, wenn es mir erstmal gut geht, so, dann geht es den anderen Leuten dann auch gut. Die Leute verspüren ja eine innere Freude, wenn sie mal auf TikTok die Barren da hinten ausgeschmissen haben. Dann kriegen die praktisch kriegen Seelenfrieden und ich krieg Barren. Das ist ein guter Deal. Das haben wir alle glücklich. Win-Win-Situation. Jedenfalls sehen wir das so. Denkt an andere, aber auch an euch selbst. Auch hier ist wieder ein Mittelweg der Schlüssel zu einem glücklichen und guten Leben und zu positiven Energie. Rainer, wenn du den Schlüssel für glückliches und gutes Leben hast, warum führst du es dann nicht? Wichtig für uns ist ein positives Leben. Ja, das hattest du schon, wie du wiederholst dich. Ernährung, ausgewogen, gesund, bla bla bla. Egal ob mit oder ohne Fleisch. Gerade vorhin war es noch nicht egal. Gerade vorhin war es noch, sind wir noch Allesfresser gewesen, die unbedingt auch Fleisch essen müssen, weil wir sonst alle dumm sind. Ähm, Im Liebesleben bezogen auf emotional, monogam, polygam, offen für alles. Ja, ja, alles kann nix und so weiter. Im Sexleben hetero, homo, bi, trans, divers, ob zwei oder zu mehreren. Oh, solange man selbst glücklich ist und positive Energie schafft. Ja, weiß ich nicht. Materieller Besitz. Wie in Ernährung oder im Liebes- und Sexuellen sowie in anderen Punkten ist der Mittelweg zwischen Verzicht und Überkonsum unser Ziel. Rainer, Überkonsum ist Name of the Game bei dir. Rainer, du hast, nachdem du die Schanze verkauft hast, durch Überkonsum innerhalb kürzester Zeit alles Geld, was du dafür bekommen hast, zum Teufel rausgeschmissen. Alles durch den Schornstein gejagt. Ranger gekauft, VR-Brille gekauft, Grafikkarte gekauft, Klump, Klump, Klump. Alles hat her müssen. Und jetzt erzählst du uns hier was von Verzicht und Überkonsum. Geistige Freiheit, positive Energie in unserem Leben existiert nur, wenn wir eine positive Richtung geben. Ja, reiner geistige Freiheit ist halt, wenn man geistig beschränkt ist, einfach schwierig umzusetzen. Der Glaube an ein Leben nach dem Tod. Ob nach unserem Leben, also unserer physischen Existenz, ich wäre selber ganz dumm, noch etwas kommt, wissen wir natürlich nicht. In unserem Glauben gibt es keinerlei göttliche Wesen oder Propheten, die uns etwas darüber berichten, wie jenseits unserer eigenen Existenz aussieht. Ja, weiß ich nicht, ob das dann wirklicher Glaube ist. Weil das ist ja eigentlich auch immer so ein Eckpfeiler von so Glaubensgeschichten. Die erzählen dir ja immer was so, ja, jetzt hier ist scheiße so, aber wenn du das tust, was ich sage, dann ist nachher geil. Ähm, Unser Ziel ist, unser jetziges Leben zu erleben. Denn es gibt einen Unterschied zwischen Leben und Überleben, der nicht gerade klein ist.
wenn nach unserem Leben nichts mehr kommt, warum sollen wir die begrenzte Zeit, die wir haben, damit verschwenden, über das zu diskutieren oder uns sogar davor zu fürchten? Wenn es stimmt, was in anderen Religionen gepredigt wird, ist ein Leben nach dem Leben, dass ein Leben nach dem Leben endlos ist, dann wäre mit es doch töricht, eine begrenzte Lebenszeit damit zu verschwenden, sich Dinge zu versagen oder zu befürchten. Rainer, ist das jetzt auch wieder eine Rechtfertigung für Dinge, die dir vorgeworfen wurden? Warum hast du das gemacht? Ja, Leben ist kurz, Digga. Ich habe immer die Erfahrung gemacht, dass die schlimmsten Zeiten leichter zu überstehen sind, wenn man auf glückliche Zeiten zurückblicken kann. Weiß ich nicht. Ich bin der Meinung, schlimme Zeiten sind leichter zu überstehen, wenn man auf gute Zeiten in der Zukunft hinfiebern kann. Ne? Also wenn man sagt, hier, keine Ahnung, ich bin kein großer Fan mehr von Langstreckenautofahrten. Ich habe das früher gerne gemacht, inzwischen madet mich das einfach nur noch an. Und vor allem, wenn ich jetzt zum Beispiel von einem Festival heimkomme, bin super fertig, habe 4 Tage Party gemacht und will einfach nur noch heim auf die Couch zu den Katzen und mir eine Pizza bestellen. So. Dann überstehe ich die für mich negative Erfahrung, dieses hunderte Kilometer auf der Autobahn zu fahren, während ich sehr müde und erschöpft bin von mehreren Tagen Festival, damit, dass ich mir denke, ja, aber wenn ich dann daheim bin, dann habe ich Couch und Katzen und Pizza. So, dann ist schön. Dass ich die letzten 4 Tage Gaudi gehabt habe auf dem Festival, bringt mir ja in der Situation, wo ich am Heimfahren bin, praktisch überhaupt nichts. Oder? Und ich weiß nicht, was für glückliche Erinnerungen er hat, auf die er sich da zurückbesinnen kann, weil in seinem Podcast über sein Leben hat sich das alles mehr so angehört, als wäre sein ganzes Leben irgendwie scheiße gewesen, von Anfang bis Ende. Seine Familie hat ihn gehasst und hat ohne ihn gegrillt, die Leute in der Schule haben ihn gehasst und haben ihn gemobbelt und später die bösen Leute im Internet. Ne? So alles schwierig und schwierig und schwierig und alles scheiße. Was labert dann jetzt hier? Ähm, glückliche Zeiten zurückbringen. Wenn man noch den Rest der Ewigkeit Zeit hat, gibt es auch da mit Sicherheit die Möglichkeit, diese Zeit zu verbessern. Dennoch akzeptieren wir den Glauben anderer und wollen niemanden absprechen, daran zu glauben, wie das nächste aussieht. Ein Glaube ohne Götter. Ähm, ja, keine Ahnung. Das ist halt diese Unsterblichkeitsdebatte. So, wenn du unsterblich bist, aber trotzdem weiter alterst, ist scheiße. Ne? Wenn du einfach, keine Ahnung, mit Mitte 20 nicht mehr alterst und da unsterblich bleibst, hier Highlander-mäßig, ist geil, finde ich, oder? Tyrion Lannister gesagt, Death is so final, with life is full of possibilities. Ja, keine Ahnung. Ein Glaube ohne Götter. Ein Glaube an Wesen, die uns für Fehler bestrafen oder Gehorsam oder gar Unterwürfigkeit fordern, ist uns fremd. Scheiße formuliert, so. Es ist dir offensichtlich nicht fremd, du kennst ja du bist ja in so einem Kulturkreis aufgewachsen, Rainer. Ne? Wenn sie Götter sind, warum brauchen sie dann uns, um an sie zu glauben? In manchen Kulturen und Religionen glaubt man an Götter, die. Ach ja, komm mal. Labert jetzt hier. Das mit den Göttern lese ich jetzt nochmal durch. Leute, das mit den Göttern, erstens hat er das jetzt schon 5-mal. Jetzt kommt wieder Alkohol, Essen, Sex, Verzicht, Dinge, die das Leben lebenswert machen. Digga. Gibt so viel Schmerz auf der Welt, bla bla. Komm, Leute, seid mir nicht böse. Ich mache jetzt hier seit 2 Stunden die Kasperei. Ich muss jetzt irgendwann zum Ende kommen. Mein Sonntag ist auch schon zur Hälfte rum. Let's go. Ja. Hinweis zum Abschluss. Es handelt sich hierbei um ein vorläufiges Manifest. Dafür ist es ganz schön umfangreich. Im Laufe der Zeit wird sich vermutlich noch einiges verändern, hinzugefügt oder gegebenenfalls umgeschrieben oder ausradiert. Ja, Rainer, ausradiert ist es geworden, aber nicht von dir, sondern vom Betreiber der Website, auf der du es hochgeladen hast. Da ich zum aktuellen Zeitpunkt noch alleine diesen
diesem Glauben folge. Wenn du diesem Glauben aktuell noch alleine folgst, warum sprichst du denn die ganze Zeit von wir? Das macht da wenig Sinn. Ich danke für das Interesse. Leb und denke nicht an morgen. Ja. Also das Manifest der Kommune, das mache ich jetzt nicht mehr. Also, Leute, na. Einfach nah. Wie ein großer Philosoph jüngst in seinem Glaubensmanifest geschrieben hat, das Leben ist sehr kurz und man muss schauen, dass man was Gutes mit mit der Zeit anfängt, die einem gegeben wird, so in der Richtung, ne? Leute, für die paar Hanseln, die jetzt noch mit dabei sind und die sich mein Palaver jetzt wirklich 2 Stunden lang angehört haben, vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Vielen Dank, dass ihr eure wertvolle Lebenszeit dafür benutzt, mir zuzuhören bei dem Sermon, den ich hier ins Internet himmel. Ich hoffe, ich konnte euch unterhalten oder ihr konntet einschlafen, was auch immer. Ich wünsche euch noch ein wunderschönes Restwochenende. Übersteht die nächste Woche gut, das nächste Wochenende kommt. Und denkt dran, der Montagsaffe lebt nur fürs Wochenende. In diesem Sinne, tut nicht, was Rainer tut. Und Metal off.